Herzlich willkommen zurück zu meinem Kanal, zu meinem Livestream, zu Swiss Gaming TV. Jawohl, herzlich willkommen zurück. Bisschen aktiver momentan, ja. Ja, aber kein Bock. Ich schalte ab. Tschüss, dein Spaß. Ich tue da schnell ein paar Einstellungen machen, dass ihr kein Ingame-Sound hört, dass ihr nur meine Stimme hört. Ein paar wünschen sich wegen dem immer wieder Ingame-Sound. Nein, Spaß, aber könnt ihr mir wirklich danken. Gut, habe ich schon ausgestellt. Super. Ja, heute der Rich Rivers, wie immer. Vielleicht kommt später noch der Angelo in die Party, ziemlich sicher, aber der spielt momentan noch ein anderes Spiel. Und ja. Ja, da in 2 Tagen oder 21 Stunden beginnt. Ich bin gar nicht sicher, ob das richtige Team of the. Da, wegen dem machen wir auch ein paar Aufgaben, Wochenaufgaben. Ah, nur bis zum 7. Januar, nur bis zum Montag kommen die Spieler rüber. Gut, sehe ich das nochmal. Und am Montag bis am Dienstag, Squad Battles. Und hallo Oma, 31er. 31er, ja, voll. Wieso? Ich bin doch nicht 31er. Da, ich probiere den günstigen Werben, aber das wird eh nicht mehr. Omar, schau zu, und das ist doch schön. Ja, und da haben wir wieder überboten. 100.000. Nein, sorry. Nicht jetzt. Da sehen wir die Wochenaufgaben. Wo kommen wir jetzt? Hier? Nein, die SC. Oma, Oma, du bist ja gut. Lohnt sich das, der? Weißt du? Nein, ich wollte nur grösser machen. Sieht man jetzt in gross? Nein. Wie sieht man ihn gross? Da. Lohnt es sich, ihn zu machen? Er kostet, ich habe etwa nachgeschaut, etwa 130.000 Coins. Ich habe Coins, aber eigentlich möchte ich sie eher sparen. Aber da, das Deck sieht schon gut aus. Ah, zwei Zuschauer, herzlich willkommen, geil. Aber die Frage ist, lohnt sich das wirklich? Ich habe gesehen, ich müsste mir fast alles kaufen, also ich müsste mir vielleicht, ja, wirklich etwa 130.000 ausgeben. Und ich habe 200.000. Luca, komm, kannst du mich grüßen? Natürlich, Luca, komm, du bist herzlich grüßt. Natürlich kann ich dich grüßen. Das ist das erste Mal, wo jemand grüßt wird. Luca, komm, hast du meinen Kanal abonniert? Sorry für die blöde Frage, aber ich kenne dich überhaupt nicht. Aber ich finde es cool, wenn neue Leute kommen und auch etwas schreiben. Natürlich herzliche Grüße an dich, Luca. Ich hoffe, ich darf Luca sagen. Danke. Ja, kein Problem. Bist du überhaupt Schweizer oder muss ich Hochdeutsch reden, nicht, dass du mich nicht verstehst? Liebe dich. Aber du weißt schon, ich bin ein Bub, hä? Aber danke, Bro. Wow. Ja, hast mich gerade ein bisschen rausgebracht, bin ich ehrlich. Wow. In dem Fall hast du mich aber nie, nehme ich mal an, oder ich hoffe es. Aber jetzt ist die Frage, wo linkt der überhaupt? Und ich könnte noch so Einwechselspieler nutzen, weil die Stats sind schon gut. Oma, kannst du mir mal Tipps geben? Nein, ich bin Schweizer. Okay, gut, super. Und hast du mich jetzt abonniert? Ja oder nein? Aber wenn mich liebst, wahrscheinlich schon. Aber du bist schon ein Junge. Also, ich hätte auch nichts dagegen, wenn du ein Mädchen bist. Also, nicht falsch verstehen, Leute. Nicht falsch verstehen, bitte. Ei, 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 ei. Liebe deinen YouTube-Kanal, ja. Ja, das ist mir schon klar gewesen, dass du meinen YouTube-Kanal liebst, aber dann liebst du sozusagen auch mich und ja. Also erst grad, also jetzt abonniert oder schon länger abonniert. Bin ich das erste Mal im Livestream, oder? Also, aber ja. Omar, schreibst mal etwas. Oder Luca, kennst du dich aus mit FIFA? Hast du selber FIFA? Hast du PS4? Da können wir mal gegeneinander spielen. Überhaupt kein Problem, ich bin offen. Ich bin wirklich sehr offen. Lohnt sich der Spieler zu machen? Er kostet 130.000 Coins. Aber als Einwechselspieler, so als Joker, wäre schon geil. Vor 5 Wochen. Ah, okay, schon länger. Okay. Einerseits natürlich cool, andererseits schade. Weil ich will gerne mal irgendwann die 150 Abos schaffen. Nee, sorry, ich habe kein PS4. Ah, schade. Schade, schade. Aber kommst du raus mit FIFA? Willst du den kaufen? Also SBC machen für 135, für 130.000 Coins. Und dafür kommt man, muss gerade schauen, Team selbst aufbauen. Dafür kommt man, bum, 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 nein, aber ich will, wo kann ich da jetzt schauen, was man bekommt? Da ein Megapack. Ein Megapack ist ein 35K, jetzt meinte ich. Nein, nicht Assistenz. Und da ein Prime Goldspieler Pack. Nein, würde ich nicht kaufen. Nein, würde ich nicht kaufen. Okay. Aber ich finde geil, was meint Oma? Oma ist der Spezialist. Also, ich sag nicht, dass du nicht Spezialist bist, aber der schon, der sieht mega geil aus. Der sieht mega geil aus. Oh, ich liebe ihn. Leider Flanke nicht so gut. Ich finde das noch ziemlich wichtig. Effekt dort, aber auch defensiv ist er gut. Boah, Kopfball wäre halt schon cool, ein bisschen besser, aber dort eigentlich und Abschluss halt und Elfmeter. Aber sonst ist er cool. Aber ja, dann fangen wir mal an mit Spielen. Ah, ja, ich kann noch schauen, wo kann man die Wochenaufgaben schauen? Ich finde die jetzt nicht. Wochenaufgaben. Ah, da, Tagesaufgaben. Also, 11 Spiele. Erziele diese Woche 11 Tore bei FUT-Modus. Ja, das schaffe ich. Gewinne diese Woche 10 Online-Partien. Ja, das war cool. Aber was für Online-Partie? Einfach online. Dann gewinne diese Woche 5 Rivals-Partien. Das schaffe ich. Dann treff diese Woche in 15 separaten Partien. Und dann das noch. Und das. Und das da ist mir. Die sind nicht so. Der wäre halt cool, aber ich kann nicht voll Spanisch schiessen. Muss gehen, sorry, aber noch viel Glück beim Spielen. Kein Problem, danke, dass du zugeschaut hast und du mich weiterempfehlen, wenn du meinen Kanal liebst. Aber cool, dass du zugeschaut hast. Aber Omar ist gegangen. Omar, Omar. Aber danke fürs Zuschauen und bis dann, hau rein. Mach's gut. Geil, ja, wirklich geil. Also los geht's. Sollen wir spielen? Für das, was ihr eigentlich zuschaut, das ist keiner Bam. Oh, da hat sie schon. Oh, sieht schon geil aus. Sieht schon geil aus. Ahaha. Ah, ja, sieht schon geil aus. Aber das Team ist machbar. Das Team ist machbar. Da könnte man wirklich etwas holen. Da könnte man etwas holen. So. Bei der ganzen alleine, aber. Und los geht's, komm. Anstrengender Tag heute beim Arbeiten und jetzt einfach entspannen mit einem chilligen Livestream und morgen wahrscheinlich kein Livestream, weil dort muss ich, also muss ich, ja, einerseits muss ich, aber ich wollte Karrieremodus aufnehmen. Und, aber, ich habe es gesehen, dass ich noch nicht gewechselt habe. Der Eriksen mit dem Lewandowski. Tak, tak, gemacht. Und weiter geht's. Ba, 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 ba. Also 15 Spiele gewinnen in Rivals Partie. Machen wir doch, komm bitte. Upside. Und da würde ich auch gerade fünfmal sicher treffen, wenn ich will gewinnen, logischerweise. Das müssen wir nur nicht töten, weil ich in 10 Online-Spielen spiele, treffe ich auch, also hätte ich dann sicher 10. Und dann müsst ihr einfach nur fünfmal treffen. Ich hoffe aber, die 10 Online-Spiele zählt dann die 5 The Rivals Sieg auch dazu. Ah oh Mann, aber eigentlich müsste es ja nicht. The Rivals ist auch online und steht ja nicht Einzelsaison oder so. Also von dem her. Ja. Okay, aber er hat mir gesagt, der Luca nicht kaufen. Ich war jetzt eher dafür kaufen gewesen, dass ich auch mal irgendwie coole SCP habe, weil dann hätte ich ihn und den Gnabry als Auswechselspieler. Das sind halt schon geile Joker, weil momentan habe ich nichts und dann würde ich mir vielleicht, dann hätte ich einen für den Sturm, für den linken Flügel und dann noch für Mittelfeld, wenn ich ja den Dembele mache, hätte ich dann noch den Dings. Aber nein, gut, als Stürmer hätte ich ja den Lewandowski. Als, ich habe mal den Leon gefragt, hat mir noch keine Antwort gegeben. Er kommt ziemlich draus. Der Jeroen kommt auch noch mega draus. Da frage ich noch. Aber da habe ich schon mal ein Nein und der Oma hoffentlich. Gebt mir mal Antwort. Oder kommt noch eines, da kann ich einen Namen fragen. Aber jetzt bitte aufs Spiel konzentrieren, Jungs. Also ich hoffe schon, dass wir heute 10 Spiele wird schwierig. Wir haben jetzt gleich schon gleich 9:30. Aber 7 oder so. Bam! Nice, noch 0. Ja, so schon, so musst du natürlich nicht sein. Locker! Und das ist auch gut so. Bam, bam. Und ah! Oh ja, was ich nochmal haben will erwähnen, das habe ich schon eigentlich erwähnt im Livestream im letzten und habe ja da extra das Video dazu gemacht. Habe aber leider erst ziemlich spät Links hinzugefügt, weil ich es einerseits vergessen habe und zweitens am Schmerzen hatte am Rücken und wegen dem gestern mega früh ins Bett gegangen bin, 7:30 bin ich eingepennt. Wegen dem auch. Also folgt bitte Cori Kusa auf Instagram, auf Twitter und auf Facebook. Ich werde wahrscheinlich die Links nochmal in diesem Video rein tun, also in diesem Livestream und in den Kommentaren. Und wir haben einen Zuschauer. Hey! Hallo! Mega! Mit wem redest du? Mit wem redest du? Mit euch? Also mit mir selber, also besser gesagt, ja, ich habe mit mir selber geredet, weil ich nicht gesehen habe. Also, ja, ich muss ja gleich reden, weil jemand schaut das ja vielleicht auf YouTube. Also, ich kann ja nicht einfach still sein und gehen. Und das bin ich auch nicht, auch wenn ich privat so kommt. Ich mit niemandem in der Party bin und auch nicht aufnehme und auch nicht live streame, rede ich mit mir. Weil es macht mir mehr Spaß, als einfach da hocken, still sein und gamen. Da rede ich lieber mit mir selber und erzähle mir irgendetwas. Das klingt vielleicht jetzt ein bisschen krank, aber das macht mega viel. Aber du hast ja keine Zuschauer gehabt. Eben. Oh, ey, manchmal denke ich schon, du bist nicht der. Ah! Aha. Fuck! Komm, komm, bist du. Komm, jetzt geht eben mega. Nein, Nevio natürlich nicht wegen dir. Wie läuft's ja, Nevio? Eben, Nevio, einer von der Aktiveren mit dem Angelo zusammen. Chill. Gut. Chill auf meinen kleinen Ausraster. Ah! Und die, auch ziemlich K.O. vom Arbeiten, ziemlich anstrengend. Grüß gehen raus, danke vielmals. Aber so ist gut doch. Nice, nice. Nice, nice. Aber eben, du bist einer von der Aktiveren, der zuschaut. Also vor allem früher, jetzt eher weniger, immer wieder mehr. Und jetzt kommst du wieder zurück, glaube ich. Und ich hoffe es. Ah Mann, die ist auch wieder zu nah auf den Goalie gekommen. Ah, Halbzeit. Ei, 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 ei. Ah, aber eben der Nevio, Angelo ganz klar, jetzt aber auch in letzter Zeit eher weniger. Und wer war amigs noch gewesen? Ja, früher sind halt noch Jan, der Jan und dann noch zwei Deutsche irgendwie. Was logisch, du. Was? Was logist du für Musik? Was für Musik? Kann nicht nochmal schauen. Los. Was hörst du für Musik? Ah, ich habe logisch. Ah, du hast auch logisch geschrieben. Für Musik. Was los ist für Musik? So in der Freizeit, so Mark Forster höre ich noch gern. Finde ich geile Sänger. Die Toten Hosen, oh mein Gott, fuck. Die Toten Hosen sind absolut meine Lieblingsband. Bin ich schon zweimal ein Live-Konzert gewesen. Komm, komm. Spasti. Wieso Name, was hörst du für Musik? Habe ich ja gerade gesagt. Und Nemo, finde ich auch ziemlich cool, Schweizer Rapper. Also Rapper, ja doch, ja. Weiß auch nicht ganz genau. Ah, und wieso Spasti? Was ist das mit dir, Oma? Aber eben, Oma, willst du das Spiel kaufen, wo ich vorher gezeigt habe? Tevez. Also SBC machen. Und wieso Spasti? Oma, Oma. Also eben, Mark Forster, Nemo und die Toten Hosen. Die drei vor allem. Was rappst du? Was rappst du? Ah, okay. Ja, kein Problem. Was, Oma? Was rappst du? Rappst oder was rappst du? Ich rappe nicht. Hä? Mann! Mach mal live mit Kamera. Nein, erstens, ich kann keine. Gut, ich hätte eine. Nein, mach ich nicht. Ich habe nicht gesagt, ich zeige mich nicht. Voraussichtlich. Komm! Dann ist Livestream scheiße. Dann ist Livestream scheiße. Wieso? Wenn man mein Gesicht sieht, wird es so viel besser. Nein. Aber wieso? Das ist ein Drecksgoal. Mann, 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 Mann. Was ist los mit dir, Oma? Und was ist los mit mir? Ja. Ah, komm. Hat der Honey. Ah, da ist scheiße gespielt gewesen. Verdammt nochmal. Scheiße gewesen. Ja, dann komm jetzt gegen mich. Nein, nein. Ich bin jetzt da. Nur wie du jetzt hast neue Team. Schön. Aber nur wie du jetzt da bist, heißt das nicht bam bam, ich mach das und dieses nicht da und gegen dich spielen. Vor allem nicht, wenn du irgendwie sagst, also einfach grundsätzlich ist mein, also dann ist Livestream scheiße. Wir können gerne ewig fragen, ist Livestream scheiße, wenn ich mich nicht zeige. Also, habe ich das gesagt? Ja, hast du doch gesagt, dann ist Livestream scheiße. Wenn ich mich nicht zeige. Und offenbar zeige ich mich nicht. Also ich sehe da keine Kamera, die an ist. Ei. Ei. Nein. Ecke Goal. Nein. Schade. Dass man nicht. Dem, was wichtig wäre, schaffe ich es natürlich nicht. Flanke. Ja. Ist zu nah am Goalie gewesen. Sonst wäre sie gut gewesen. Geht all mal auf Twitter und folgt. Und jetzt macht er noch Eigenwerbung oder was? Also eben, ich habe gesagt, jeder darf Eigenwerbung machen. Also macht das bitte. Und geht eben auf Twitter, Facebook und Instagram und folgt Cori Kusa. Der Link wird hoffentlich nach dem Livestream in dem Video, also nicht in der Videobeschreibung gesehen, sondern im Kommentar erwähnt. Ah, 4-1, schade. Nevio, ist jetzt der Livestream scheiße? Jetzt bist du wie ein bisschen eingeschüchtert, oder Nevio? Du musst keine Angst haben. Ei. Ah, sehr schade. Habe 1-0 geführt. Nein, also ich bin selber am Livestreamen. Da kann ich nicht auf Twitch gehen und den Livestream von Mustafa anschauen, leider nicht. Ich selber am Livestreamen bin. Geht leider nicht. Finde ich sehr frech. Wieso? Was ist los mit dir? Ich bin selber am Livestreamen. Hi. Ah, und Bam liegt der ist schon 9 oder was? Das ist ein. Schau. Mann, das hätte viel besser können sein. Der hätte müssen, nein, hätte müssen nicht. Weil ich nicht gut gespielt habe nach dem 1-0. Wirklich nicht mehr gut gespielt habe nach dem 1-0. Nachher kann ich sehr gerne, wenn ich fertig bin und er ist noch am Livestreamen. Dann wieso nicht? Nein, nein. Zack, zack. Oder mein Livestream kann ich spielen. Ja. Aber ich bin selber am Livestreamen. Sorry. Weil ich habe eh kein Handy gehabt da unten. Wir schauen auch immer deinen Livestream. Müsst ihr nicht, wenn ihr nicht wollt. Ja, aber ich bin am Livestreamen. Gott, vertell ich nochmal. Ich finde das sehr schön, dass ihr wirklich sehr oft mein Livestream Mann schaut. Aber das heisst erstens nicht Polizei. Hä? Egal. Das heisst erstens nicht, dass ich euch muss schauen, weil ich bin nicht dazu verpflichtet, aber ich schaue gerne vorbei. Nicht falsch verstehen, aber nicht, wenn ich am Livestreamen bin, sorry. Dann bin ich für meine Community live und nicht in einem anderen Livestream am Livestream schauen. Sorry, nein. Ja. Kari. Polizei, Kari. Hä, ja, egal. Keine Ahnung, check's nicht. Da ist glücklich gewesen, aber bam, wieder das Goal. Das heisst, dass noch 13 Spiele und immer ein Goal machen. Das ist schon mal ein gutes Gefühl, amigs weiss man nicht. Weiss ich, ah okay, das habe ich geschafft. Tizi Piak. Ja, jetzt fang auf deine Sprache reden, keine Ahnung was das... Keine Ahnung, ob es Fliechwörter sind oder nicht, das interessiert mich auch nicht, weil keine oder sehr wenige könnte Sprache. Was hast du gesagt? Mann! Oh, schade. Das ist so logisch, nur weil ich wieder so unkonzentriert... Ja gut, was hast du gesagt? Albaner bist du noch. Also bist du Albanier, also albanisch, oder? Nein, Kosovo. Ich weiß es ehrlich gesagt nicht mehr, sorry. Schrei mal nicht Japan. Japan. Ich schreie, wenn ich will in meinem Livestream, und das war nicht wirklich Schreien gewesen. Das war einfach ein bisschen aufregend gewesen, weil ich ein Goal bekommen habe, aber ich habe wieder eins geschossen. Yes! Ist das für dich auch Schreien? Das Yes! Extra für dich. Nochmal extra für dich. Yes! Und jetzt bitte konzentrieren. Ich hoffe, YouTube sperrt den Kanal, wie sie solltet. Und danke. Sehr nett von dir. Mann! Was ist los? Konzentrier dich mal. Ja, logisch. Provozier mal nicht du. Hä? Provozier mal nicht du. Nicht du was? Hahaha. Ha, ha. Haha. Hey, es ist immer noch unentschieden, alles easy. Aber es ist schon ein bisschen alt, 2-mal in Führung und dann Zweimal den Ausgleich bekommen. Aber Ecken sind meine Stärken, komm. War's alles easy. Ja. Ah. Ist nicht easy. Wieso, was ist denn nicht easy? Also ich weiß nicht, was du für ein Problem hast. Goal. Yes! Ja, Mann. Geil. Wieder das Goal. 3-2, was ist los? Ich hätte vielleicht 3-0 im Ferien gesehen. Nein, Quatsch. Vielleicht 3-1. Aber, Mann. Aber wieso sollte jetzt mein Kanal sperren? Kollege, du kommst nicht mal von Champions. Ja, wie ich auch nicht von Champions will spielen, weil ich ehrlich gesagt keine Nerven habe nach einer anstrengenden Woche. Oh shit. Aber ich, nach anstrengender Arbeitswoche 30 Spiele am Wochenende spielen. Aber vielleicht spielt mal der Leon Weekend League. Oh nein, schade. Das kann mal sein. Oh nein, ich bin auch nie so gut. Das behaupte ich aber auch nie, dass ich so gut bin, dass ich mit Foot Champions arbeite oder so. Und wenn eben ich, also ich schaffe jetzt gleich Foot Champions, ich brauche noch 100 Punkte, das schaffe ich jetzt jede Woche, also nehme ich jetzt mal an. Also nächste Woche könnte ich einlösen, aber mache ich nicht. Ausser eben der Leon sagt, er will unbedingt, weil eben ich bin jedes zweite Wochenende ja nicht daheim. Das, ja, 14, yeah. Das machen die auch, dass nicht jedes Wochenende der Livestream kommt. Ja, also von dem her. Und eben, ich habe auch nicht den Anreiz, also es will mich doch Anreiz hätte von Champions. Also, aber eben nicht ich selber, aber einfach Belohnungen bekommen. Nein, eben, vielleicht spielt der Leon mal einmal, vielleicht wenn er wieder Ferien hat, so früh im Sportferien, also so im Februar, keine Ahnung, weiss es nicht, ist noch nichts abgemacht. Er hat aber mal angeboten, ja, wenn ich will, dann können wir mal irgendwann Weekend League spielen. Ah, das war scheiße gewesen. Aber momentan spielt auch der Leon nicht so viel für mich. Aber das ist auch easy. Er spielt dann für mich, also auf meinem Account, wenn er Bock hat. Ah, wieso? Das ist scheiße gewesen. Ah, komm. Aha. Ah, ja. Komm, jetzt, also seit dem 4-2 habe ich das Spiel so einigermaßen unter Kontrolle. Ich werde jetzt nicht zu viel sagen, nicht, dass Gerade Bam passiert und ich bekomme ein Goal. Wie meistens, wenn man das Maul aufmacht. Ah. Ah, Hand noch. Komm, komm. Komm. Nein! Also wäre fast 5-2 gekommen, das wäre sau wichtig gewesen. Okay. Er wird ein bisschen provozieren. Da kann man gerade schauen von den Freunden, wer alles online ist. Zap! Bin wieder da, hab nur schnell geschaut, wer alles von den Freunden online ist. Komm, durch, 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 durch. Ja, der hat mich aber schön abgedrängt. Aber jetzt die weite Flanke. Also weit ist sie nicht gekommen, wie ich es gehofft habe. Ah oh. Hilfe! Hilfe! Ah, schön. Fast. Dieser Garten spielt dort drauf. Achtung. Schön gemacht, Boateng, aber Ball mitnehmen war auch kein Seich. Und jetzt schicken. Ah. Ah. Nein. Ja. Sehr schön. Ich würde gerne, dass das mein erster Sieg wird von 5. Aber jetzt. Ecke. Aber komm, ins 5-2, bitte. Sehr schön. Danke, Gegner. Ah, bitte, Gegner. Für den Ball, der ist auch scheiße von mir. Ah, Flanke, manchmal probiere ich es gleich noch. Gelb. Wieder ein Zuschauer. Cool. Jawohl, Angelo ist live dabei. Achtung, ich bin am Livestreamen. Doch, ich bin am Livestreamen. Sonst wird bei mir der Livestream beendet. Hä? Hey, 4, 3. Ah. Aber auch dann müsste es angezeigt werden. Ah, du bist in die Abo-Box gegangen. Ah, du bist nicht auf YouTube und hast Swiss Gaming TV gegeben. Wieso hast du mich deabonniert? Hä? Ich habe gerade noch vorne dich gelobt im Livestream. Du bist einer von der aktiven Zuschauer. Das würde ich jetzt gerne zurücknehmen. Ja, lauf, Lewandowski, lauf! Ja, der ist zu weit. Doch, wenn du Abos auf öffentlich gestellt hast, das heißt, aber ich habe mein Handy da oben. Ja. Ja, das ist doch schön. Schreib doch etwas. Aber tu den Ton ausstellen. Nein, aber das nimmt mich jetzt wunder. Darfst du ehrlich sein, auch im Livestream. Wieso hast du mich aber deabonniert? Wieso hast du mich... Man, fuck! Ja. Mann, Scheiße. Oh Mann, ich bin so gut gewesen, hab 4-2 geführt, Mann. Rivals von Champions habe ich noch nicht und ich bin auch nicht einer, der von Champions spielt. Wenn dann der Leon. Ich habe keinen Bock. Ja. Ja, psch. Hey, Kopfverteile nochmal. Mann, das ist so bitter. Oh Mann, wo spielst du an? Komm, bist du da? Auch schon vorne bei Nevio. Kaum ist er da gewesen, habe ich voll auf die Fresse bekommen. Also ich will jetzt nicht euch als Community die Schuld geben. Überhaupt nicht. Ihr als Community sind sicher nicht schuld, aber es ist gleich ein bisschen komisch. Kommt drauf an, wenn du die Stimme aktiviert hast, also teilen, dann ja. Ja, kannst du sonst kurz den Livestream anmachen, wenn du willst. Also mit Ton. Nein, du. Aber bis jetzt schnell, ich bin schnell, ich helfe dir jetzt nicht. Ich tue es nachher dir helfen. Jetzt warte. Nein. Also, doch, aber für das ist das Internet schlecht. Ich müsste dich über SharePlay einladen, das ist schon heikel. Ich habe nicht alle besten Internet und dann... Mann! In der scheiß Nachspielzeit verliere ich wieder das Drecksgame. Nein, Mann! 4-2 in Führung, ey. Na, ist gut. Oh Mann, Mann, Mann. So viel mal aufgeholt, so viel mal aufgeholt, Leute. So viel mal. Nein, nie aufgeholt. Wir sind immer in Führung gewesen. 1-0, dann 1-1, dann 2-1, dann 2-2, dann 3-2, dann 4-2, dann aber 4-3, 4-4 und 5. 4-5. Sehr bitter. Ja gut, ich habe mein Goal gemacht, aber das ist nicht der Sieg gewesen. Weil so gut bin ich auch nicht. 5 wird dann gleich schwierig bis am Sonntag. Nein, bis am Montag. Und da hat nur 5 Punkte, aber das ist mir egal. Da wieder Minus. Irgendwann kommen wir in Ligue 9. Und das ist halt bitter. Gut, 500, ja, wegen diesen 4 Goal. Aber das hat vielleicht 1000 gegeben oder so, wenn ich gewonnen hätte. Keine Ahnung. Das ist bitter. Das ist bitter. Fernandinho, der gefällt mir überhaupt nicht. Also ich komme mit dem überhaupt nicht schlag. So. Aha. Aha. Ah Mann, das ist bitter. Aber immer gut wird gekämpft. Also ich bin eigentlich ja zufrieden mit meiner Leistung. Das ist ja das Bittere. 76, 77 und 76, 77 mache ich jetzt auch mal. Auch wenn ich eigentlich gesagt habe, eh schon so orange ist, aber das ist mir jetzt scheißegal, weil ich brauche die. Dafür gefällt mir der Fabinho. Mega! Fabinho ist ein Tier, Fernandinho ist kein Tier. Ah Mann, das ist bitter. Ja, egal, weiter. Abhaken, abhaken, das Goal machen. Weil Latenz ist nicht so gut. Ja, so lala. Abhaken, weitermachen. Abhaken, weitermachen. Hei, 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 hei. Und du weißt, und dann kommt jetzt so ein starkes Team, weißt du. Dann kommt natürlich so ein starkes Team. Sancho. Sanchez, Sanchez. Und dann Dings und Bailey als Auswechselspieler. Das wäre geil. Auswechselspieler ist immer geil. Also Bailey dann einfach mal in die Verteidigung, wenn wir vorne sind. Dann Lewandowski in Sturm. Ja. Und halt. Und dann halt sicher noch der Dings. Der Gnabry als Joker und dann wahrscheinlich noch irgendwie der Fernandinho als Joker. Ist auch vielleicht auch nicht scheiße. Ja, vielleicht wäre auch nicht scheiße, wenn ich für mich konzentriere. Ja. Wäre vielleicht auch nicht scheiße, ja. Weil da müsste ich nicht immer den scheiß Tausch machen, weil eben manchmal vergiss ich es. Also ich will eigentlich schon von Premier League, aber wer links verteidigen? Das ist die große Frage, wer links? Wer links und wer rechts? Links vielleicht ein Icon, aber für das habe ich dann zwei. Nicht ein. Ganz wichtig, dass im Weg gestanden ist. Ja, und jetzt führen. Ah, schade. Ich habe einfach gesehen, dort vorne ist einer. Was ist jetzt los? Was ist jetzt los? Wo ist meine Abwehr? Eben Boateng gefällt mir nicht. Fernandinho gefällt mir nicht. Gnabry gefällt mir nicht. Die muss ich echt ersetzen. Und da muss ich natürlich auch Alaba ersetzen. Und dann noch Fernandinho, gut, dann kann ich eben dann den Dembélé rein tun. Also Dembélé kostet das nicht. Also wenn ich das schaffe. Aber hoffe schon. Dann Aguero wird auch sinken. Van Dijk wird sinken. Sanchez wird auch sinken. Van Dijk wird vor allem sinken, wenn er als Totti wird rauskommen, wird er wahrscheinlich extrem sinken. Ich meine, vielleicht könnte man dann auch irgendwie einen Inform leisten. Der hat ja irgendwie 2, 3. Dembele hat auch gute Defensivwerte und das, habe ich das Gefühl, hat der Fernandinho nicht. Und Aguero sollte anscheinend ein Biest sein. Und dann links Flügel ist halt dann auch noch die Frage. Vielleicht der Felipe Anderson in Form. Einer von den Informs. Der ist nicht im Out schon. Das ist sehr gefährlich, was du machst. Ah, dort steht keiner. Können rausgehen. Ja. Ja, geil. Zwei, also da habe ich wieder mein eines Goal, das ich brauche. Fabinho, eben Maschine, trotzdem noch 21 Tempo, 21, 71, 21. Der als Inform holen, oder der war Team of the Year, würde ich voll ausgeben, money, money. Vielleicht ziehe ich etwas Schlaues. Dann kann ich es nach dem Team of the Year verkaufen. Aber dann brauche ich im Team of the Year schon genug Münzen. Also wäre die Challenge, also SBC, eh nicht schlau, weil die würde mir 130 kosten. Und im Team of the Year brauche ich ja schon ein paar. Aber das fängt ja schon nächste Woche, glaube ich, an. Also, aber irgendwie glaube ich eben nicht ganz. Oder schon ganz. Auf jeden Fall, nein, die Challenge mache ich nicht. SBC, weil also Stürmer habe ich ja dann. Aber es war halt schon geil gewesen. Aber Stürmer habe ich ja dann mit dem Lewandowski. Also ich würde den Lewandowski verkaufen. Halt irgendwie halt gleich geil die Karte haben. Aber dann habe ich fast keine Münzen. Außerdem würde ich den Fernandinho schon vorne verkaufen. Fabinho. Das könnte. Aber nein, der ist, glaube ich, jetzt schon ein bisschen am Sinken. Nein, nein, nein. Aber den Inform kann ich mir ja gleich kaufen, auch wenn ich ja dann normal im Team habe. Da wird einfach der normal als Duplikat, also auf der Transfer-Tor haben. Aber alle paar vielleicht verkaufen. Ja gut, der bringt 20.000 Münzli. Wow. Dann behalte ich den lieber als Backup. Und dann einfach halt einen aus der Premier League. Alonso ist, glaube ich, noch stabil. Aber jetzt auch nicht der Hammer. Nein, ich mach die SBC nicht. Gut, eben, ich habe den Leon gefragt. Wenn er jetzt würde sagen, ja, der ist mega unbedingt, dann ja, dann greife ich halt in die Tasche. Aber es wäre irgendwie Unsinn. Vor allem, wenn ich ja einen Stürmer habe. Gut, der könnte ich wieder verkaufen und will wieder Coins machen, aber gleich kostet die Challenge 130. Gut, dann würde ich gleich nicht mehr allzu viel ausgeben und den Inform habe ich auch. Der kostet ja etwa 10, also wäre es dann 120. Ja. Ich schaue mal nachher, wie viel der Lewandowski wert ist. Was? Ah, ich kann schon denken. Weg. Bam. Okay, konzentrieren. 3, 1, ja. Aber gleich. Man hat ja gesehen, was vorne alles möglich ist. Hm? Wieso sollte ich das nicht schaffen? Hm. Aber sicher mein einziges Goal habe ich. Und das muss ich noch 15 Mal. Und von dann muss ich dann einfach 10 gewinnen. Und dann habe ich es. Aber natürlich schaffe ich das nicht heute, aber morgen noch. Aber heute sicher einen guten Baustein vorlegen. Wegen dem wäre der Sieg vorne sehr, sehr wichtig gewesen. Aber ja. Vielleicht kann mir ja der Leon da ein bisschen helfen. Ah, da bin ich zu lang gelaufen. Das ist später. Na, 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 na. Nein. Ja, das war's von. Das ist einfach ein Blackout gewesen bei mir. Einfach hier nicht mehr Lust hatte. Dum, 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 dum. Ja. Ich habe mir eben gerade überlegt, ob ich mir wirklich sollte Fabinho Inform kaufen will. Der Jere, das ist er, der mit mir am Dienstag gegamet hat. Hat gesagt, manche sind Inform schlechter als die normalen Spiele und von dem habe ich schon ein bisschen Angst. Oder lohnt sich, sind nicht, schlecht ist das falsche Wort, aber lohnt sich schlechter steuern. Ich habe einfach Angst, dass ich wieder geht bei mir so ab. Wieso brauche ich das? Ich schaue mal, wie viel der Info mir im Team of the Year kostet. Also während der Team of the Year Zeit. Aber mega runtergeht, weil der kostet jetzt etwa 200'000, wenn der irgendwie auf 100'000 oder so runtergeht. Ja, aber wenn ich irgendwie nur auf so 170'000 oder so runtergeht, dann nehme ich ihn nicht. Weil dann spare ich mir eben lieber für eben Spiele, die ich dann brauche, weil so viel Münzen habe ich auch nicht. Und dann kommt darauf an, dann wieder, was ich ziehe. Wenn ich gute Sachen ziehe oder nicht so gute. Ja. Miam. Mann, der geht nicht rein. Ecke. Kurz 2 Zuschauer, kann jetzt wieder 0. Das läuft. Ecke. Nein, Abstoß. Ja, wichtig wäre der Kopfball. Dingsle. Auch bringen, auch bringen, auch bringen. Nein! Abseits, okay, da bin ich fast froh. Weil das hat mich ziemlich angeschissen, hätte ich mir einfach zu weit vorgelegt. Oh Mann! Mann! Jetzt bin ich ja beim Poweren. Aber 4-1 eben. Nee. Das ist einfach ein blöder Fehler gewesen. Dort. Da lasse ich mich aber schön ausnaschen. Das meine ich. Wo ist da Verteidigung? Verarsch mich nicht. Boah. Ei, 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 ei. Ah Mann, dann ist wohl zu kompliziert wollen. Aber ich bin froh, dass ich sein Goal habe. Wenn ich schon verliere, dann aber wenigstens mit einem Goal, das ich geschossen habe. Ja, und das ist natürlich jetzt auch Pech, da wäre vielleicht rein oder ziemlich eine gute Chance und einer natürlich auch verletzt sich. Ja, keine Ahnung wieso. Also stell dir vor, es wäre irgendwie 1-1 gestanden oder 0-1 oder so und das was dann passiert. Jetzt spielt es eigentlich fast keine Rolle sozusagen. Und 5-1, es sieht einfach sau bitter aus, das ist sau bitter, aber ich habe gar nicht mal so scheiße gespielt. Nicht gut, aber so scheiße auch nicht. Ja. Ei, das ist einfach unglücklich. Einfach unglücklich. Genau so kommt, dann so abspringt. Und ja, dann so und so war. Und dieses noch macht und dieses und jenes noch macht. Also ich kämpfe und so komme ich fast nicht vorwärts. Komisch, dass der Lewandowski nicht verletzt ist, aber ja, ich bin ich natürlich froh. Oh, no, der Gea fast kein. Natürlich gebe ich ihm. Bum bum. Der braucht ja auch mega etwa 10 Spiele, bis der auf so Fitness ist. Und die anderen 4. Das ist schon viel, aber wenn ich wieder Packs ziehe, komme ich ja wieder ein paar rüber. Wieso hat er jetzt im automatischen Vertrag, also wieso ist der Vertrag gekommen? Ja, nein, nicht egal, der Bailey. Ja, aber über sie wechseln spielen, hat dann das Gleiche gegangen. Komm, jetzt der erste Sieg mit dem vierten Spiel. Oh, das war schlechte Latenz gewesen. Aber scheiß Mannschaft. Dass überhaupt kann sein, dass die gegen mich spielen. Also das, aber hey, ich kenne so scheiß Mannschaft. Am Schluss ist irgendwie ein E-Sports, wo einfach sich mal denkt, just for fun, irgendwie das Hauptteam schon oder so. Ja gut, das ist halt leider eben kein Stürmer. Ich habe ja schon Pause gedrückt, das ist natürlich bitter. Keine Ahnung. Natürlich hat Lewandowski mehr Pace, besserer Abschluss, keine Ahnung, das ist einfach halt bitter. Hätte können vielleicht das 1 noch sein, wo jetzt nicht ist. Schade. Also es ist noch nicht vorbei. Ja. Wenn ich nach dem 1-0 wäre gestoppt worden, also wenn ich jetzt 1-0 schaffe, bevor der Ball im Aus ist oder irgendwie gestoppt wird, ist es egal. Ja gut, von der Zeit her. Spricht sogar eher für mich. Abseits oder was? Nein, sagen wir nicht, das hat gezählt. Wie ist der geschossen gewesen? Ja, schade, wäre vielleicht das 1-0 gesehen. Sag mir nicht, dass ich Anspiel kann, weil hätte ich es dann schon ändern können. Nein, ich kann doch nicht Anspiel können. Was Abseits gewesen? Abseits, bitte. Ja. Ah, zum Glück. Aber komm. Ja, eben das und jetzt. Und der Boateng ist natürlich nicht mehr auf seiner Position. Das ist der Fehler. Ja, bravo. Aber schön weitergeleitet. Und nix. Lukas gefällt mir ehrlich gesagt auch nicht so wirklich. So ein Salah wäre auch geil. Also nur wenn man ihn zieht oder so. Dann würde ich als Lukas als Joker bringen. Also er ist schnell, aber Salah ist schneller. Das ist so typisch. Das ist so peinlich und so typisch, dass ich so scheiß Chancen nicht reinmache. Ah. Aber solche, aber auch fast nicht. Yes, ja, 0. Aber es ist einfach die einfache so. Oh, ich glaube auch sehr knapp. Der wäre fast an die Latte, das sage ich euch. Boah. Boah, boah, boah. Ja, und jetzt ist das Mittelfeld nicht ganz. Ja, okay. Ja, schade. Ah, ich kann sagen, sehr schön gewesen. Und von ihm auch, und dann mache ich zweimal so einen scheiß Fehlpass. Oi, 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 oi. Und jetzt schicken. Gut ausgespielt. Latenz hat sie Scheiße gezeigt. Also von dem her merke ich bis jetzt nichts. Das freut mich natürlich. Ah. Ja, Mann. 0-2. Aber nicht das erste Mal, wo ich mit 2 Goal in Führung bin. Und du weißt doch, was das letzte Mal passiert ist. Ich hoffe mir das mal nicht. Ah. Ach komm, bitte. Ja, tschüss. Ah, es hat gut gepasst gewesen und ich hab gedacht, komm, tschüss. Wo bleibt Angelo? Gut, der ist auch scheiße geschossen von mir, aber er war doof gewesen. Hat der Lewandowski, muss ich ehrlich sagen, gefällt mir auch nicht so. Dafür gefällt mir, wer gefällt mir wirklich? Fabinho, mega, Fabinho. Und Eriksen gefällt mir auch. Und De Gea gefällt mir auch. Ja, der gefällt mir mega. Ah Mann, da hat er irgendwie nicht beim ersten Schuss irgendwie geschossen oder so gewettet. Oder bringt er jetzt seine drei Megastar Icons und so, mach mich da platt, hahaha. Jetzt habe ich nicht geachtet, ob er ausgewechselt hat oder nicht. Bravo. Sehr schlau, hä? Nicht wirklich. Ja. Aber ja, egal. Was macht er? Er spielt nicht. Ja, okay, dann nicht mehr. Und jetzt tut er Pause anmelden, hä? Was ist los, Leute? Oh, aber wir machen's, wir nützen die Chance. Jawohl, endlich mal, endlich. Das ist, glaub ich, so eine erste Chance, wo man muss nutzen, wo wir auch nutzen. Also wir, ihr, aber wir sind das Team, wir sind das Team. Was macht die zweite Pause da? In der zweiten Halbzeit einfach keine Pause mehr. Jep. Hat einfach halt in der zweiten Halbzeit keine Pause mehr. Wenn wir mal schauen, hä? Ja, wenn wir schauen. Ja, wenn wir schauen. Oder? Ja, der war schön geschossen gewesen. Ich schaue jetzt auf Wechsel. Oder so. Nein, ich sehe nichts. Aber so ein scheiß Fehlpass von mir wieder. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Spiegelei, Kopfentori. Ja, und jetzt schicken. Komm, lauf, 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 lauf. Jawohl, 4-0, 0-4, komm, quitte doch bitte. Jawohl, 0-4, bam. Endlich, aber gut, gegen den Gegner musst du auch gewinnen. Also, nicht gegen den Gegner ist bei dir noch wirklich einigermaßen gut für das scheiß Team. Aber gleich, es ist nicht sicher. Ein Zuschauer haben wir jetzt. Herzlich willkommen. Komm, Party. Nee, sorry. Wahrscheinlich kommt wieder zurück und ich habe ihm versprochen, dass er dann in der Party darf sein. Und letztes Mal hat sie auch nicht geklappt. Und komm. Ja, das sind wieder meine Schüsse, die ich kenne. Nein, komm einfach. Nein, eben, der Angelo kommt wahrscheinlich nachher wieder zurück. Und das letzte Mal hat es auch nicht geklappt, wo ein Kollege von mir drin war. Hat sich ziemlich abgefuckt. Und oh Mann, Mustafa will ich jetzt was fragen. Dann kann er auch gehen. Dann kann er auch gehen. Wer kann dann auch gehen? Kommen. Dann kann er auch kommen. Nicht gehen, kommen. Ah, der Angelo. Ja, er hat letztes Mal auch nicht etwas gehabt, aber ja, von mir aus. Also lad mich ein. Hast mich eingeladen in dem Fall? Ja, hast mich eingeladen, okay. Also. Lad mich bitte nochmal ein. Party ist irgendwie voll oder du hast begrenzte Spiele eingegeben oder so. Ja, jetzt fängt das Spiel wieder an. Ich kann ja, wenn der Ball im Aus ist oder so. Nein, ich habe nicht Anstoß gehabt. Gut, das freut mich. Gut. So viel. Ah. Ah, ich has, also weißt du, wenn man so denkt, jetzt steht 04, also nicht zu weit aufmachen es muss, aber das sollte ja schon können behalten. Nein! Ja, ich komme. Nein, geht irgendwie nicht. Party-Einstellungen, irgendwas. Haben das immer noch auf begrenzte Spieler oder so. Und sonst mache ich meine halt kurz öffentlich, da könnt ihr reinjoinen. Ah, ja, 05. Hast du mir noch mal eingesendet geschickt? Komm, dann mache ich schnell meine Party auf öffentlich. Ah, ich muss zuerst eine erstellen. Okay. Bin ich jetzt gekickt worden? Nein, der hat quittet, oder? Nein! Ich bin gekickt worden. Nein, nein, ich bin nicht gekickt worden. Sonst hätte ich nicht 900 Punkte, oder? Was habe ich vorne gehabt? Was braucht man da? Was braucht man da? Sag's mir schnell. 200. Nein, ich habe nicht voll 900 Punkte gehabt. Warte. Ja. Ja, Team of the Year. Jawohl. Ah, drei. Hä? Wir haben doch vier Partien gemacht. Und wieso hat das? Es hat nicht. Ah, bis mein Münzenbonus aus. Wir haben die geschickt. Ja, ist nicht gegangen. Ich habe jetzt euch eingeladen, also dich eingeladen und das ist öffentlich. Ja, aber das wird ja auch komisch. Wieso hat das, was hast du alles für Games? Mega! FIFA, NHL 19 und sonst eigentlich nicht wirklich viel. GTA habe ich noch, aber das spiele ich überhaupt eigentlich nicht mehr. Aber wieso habe ich 900 Punkte? Ich habe das Spiel gewonnen. Ich bin rausgegangen. Ich weiß nicht, was genau ist. Ich nehme an, der Gegner hat gequittet. Nehme ich jetzt mal stark an. Und wieso zählt mir das nicht als Sieg an? Ich brauche die Sieg. Ich hätte nicht rausgehen. Hi! Also. Hi. Ich glaube, der eine ist jetzt in meine Party reingekommen. Ja, hallo zusammen. Hoi. Hey, kannst du eine Frage? Lass zu. Ja, aber warte, Du hast mir ja- bevor du fragst, ich bin live, gell? Ja, Ja. klar. Okay, Genau. okay. Genau. Ja. Dass du mir gesagt hast, dass ich deinen Kanal soll abonnieren, gehst du jetzt auf Twitch und tust mir folgen, okay? Nicht Musik, genau wegen dem habe ich nicht wollen kommen. Was? Wir können mal Musik hören. Ja, dann wird mein Weißt du- Video gespielt. Kollege, ich habe 50.000 Strikes bekommen und der hat Angst um ein Video. Ja, ist nicht, also ich habe auch schon ein paar Zeige bekommen, wie halt Kollegen so blöd gewesen sind. Ja, eben. Ich habe Hallo die ganze zuerst mal Oma. Weißt du- Hoi Oma. Ja, salam alaikum. Keine Ahnung, was das heisst. Also was ist deine Frage, Also- Mustafa? Sorry. Da du mir gesagt hast, dass ich das soll auf YouTube abonnieren, dass ich das soll abonnieren, gehst du jetzt auf Twitch und tust mir folgen, okay? Ja, mir auch. Ja, das habe ich auch nie gesagt, dass ich das nicht mache, aber der Oma hat gemeint, ich sollte jetzt zuschauen und so und ich bin selber am Livestreamen, Hä? sorry. Ich habe das nur aus Spaß gesagt, aber nimm nicht alles ernst. Du kannst auch, geh doch einfach aufs Handy und dann kannst du auf Twitch gehen. Ja, dann aber ich habe mein Handy da oben, weil es keinen Akku hat. Aber Ja, ja, wie heisst du? Kannst du mir bitte Koraz, die du bist schon Twitch... Usta. Kannst du Koraz, du bitte, bist Usta, Malik. also- kannst du mir bitte deinen Twitch-Namen in den Kommentar schreiben? In den Kommentaren. Ja, Ja, Okay, ich schieb's dir dann ein, warte. Ich bin gerade am warte, Call ich of Duty schreibe dir spielen. privat. Dann kannst du mir... Weißt du, was und sag ich du dazu? bitte auch, Oma. Oder nein, du hast, glaub ich, geschrieben, oder? Warte. Mann. Und dort tue ich dir gerne folgen. Ich heisse dort, Twitch heisse ich, glaube ich, auch schon Swiss Gaming TV oder irgendwie Swiss Gaming TV. Du siehst ja Sie das so und ist dann gut kannst du zu mir tun. gerne abonnieren. Das Lustige ist, schön, das Lustige ist, wenn du mir jetzt folgst, dann wirst du etwas ganz Cooles sehen. Ja, aber sorry, wirklich, jetzt geht's echt nicht. Ja, Kura, du. Was würde ich denn sehen? Kannst du mir's ja sagen? Der steht im Bildschirm so. Da Hä? steht dein Name auf dem Bildschirm. Mein Name auf was denn? Es steht, der Joel hat eine Liebe uns. Was steht? Der was Ja, Was ganz einfach. steht? Kannst du, ja. Joel hat dich abonniert. Aha! Ja, das wird dann stehen, weil ich dich gefollowt und das ist ja nichts Spezielles. Aha, Doch, voll schon. doch. Sieht vorher lustig aus, mit dem Ton und alles. Okay. Ja, dann, wie lange tust du denn noch live streamen? Keine Ahnung, bis morgen. Also, ich tu vielleicht noch eine Stunde oder anderthalb. Dann mache ich das nach meinem Livestream und dann bleibe ich auch noch ein bisschen bei euch. Ist gut, aber ich gehe jetzt wieder in meinen Party-Chat, weil der Kollege wahrscheinlich gleich kommt. Mali, go. Okay, warte, bevor du gehst, ich hätte noch eine Frage. Wolltest du damit sagen, Ja? dass wir stören? Nein, ich störe nicht, aber mein Kollege kommt Nein, wahrscheinlich das finde gleich. ich gerade nicht nett. Wirklich. Warte, ganz kurz, ich habe Ja, eine Frage. ja. Letztes Mal, du bist einfach gegangen. Ja, willst du, dass ich die Frage ehrlich beantworte? Ich Ja, mache mach das doch. ohne Problem im Livestream. Ja, mach doch. Nein, es gibt kein Problem. Ich meine, Kura, Okay. Es hat einfach ein bisschen abgefuckt, also ganz ehrlich, es ist schon easy, man darf ja seinen Spaß haben mit der Musik und so, aber es hat einfach langsam abgefuckt und mein Kollege hat es auch abgefuckt und ich kann einfach will mit ihm gamen, wegen dem bin ich gegangen. Ich bin da ganz ehrlich. Ich weiss auch nicht, was war. Ich weiß auch nicht, wer es war. Ob es der Oma war, ob es der Stefan war, oder ob es du gewesen Ja, bist, das zwei weiß ich Mama, nicht. Warte, stopp mal, was meinst du genau? Ja, dass das der Oma Lied, war, ich oder? brauche Geld oder so und dann tun alle verarschen oder so. Ich weiß auch nicht mehr ganz genau. Aha. Hey, aber weißt du, was ich auch voll blöd gefunden habe? Was? Im Hintergrund hat man irgend so eine Stöhne einmal, glaube ich, gehört. Was ist das? Ja, das ist mein Kollege gewesen. Aha. Hä? Warte, stöhnt nicht, Kollege? Ja, ab und zu schon beim Gamen, ja. Ah, okay. What the fuck? Okay, du kannst also jetzt in deine Dings gehen und danach kommst du aber wieder rein, wenn du willst. Genau das habe ich gemeint. Okay, tschüss. Aber wie heißt das? Ich will das mal, wenn der Livestream vorbei ist, anschauen. Arbeit! Ja, wie heißt das? Kura zu Dupe. Arbeitsamt! Ja, Nein, Kura zu Dupe. Arbeitsamt! Das weiß ich nicht, sorry. Joel, Joel. Ja. Es heißt Kura zu Dupe. Kannst du mir das bitte per PS-Nachricht schicken, den Link? Ich kann mir das nicht merken. Warte, ich schreib dir das auf. Kuratz? Aber Udupe. du tust. Ja, ich tue dich followen und ich habe jetzt gerade das Goal bekommen. Ich finde das am Du bist auch meisten, wenn ich Karin Boy schreibe. Karin Goy. Also. Also schickst du mir noch Omar? Ja, schon. Hey, Joel, Joel, Joel. Ja? Du solltest auch Deutsch lernen. Wieso? Kann ich nicht Deutsch? Nein. Hallo? Schweizer. Hallo? Kannst du den Chat lesen? Ja, Nevio, wenn ich grad mit Kollegen am Reden bin, sorry. Aber ja, #IchKarinGoy. Also, mein Chat verlangt mich, Leute. Ja, was ist jetzt wieder los mit dir, Oma? Ja, Omar, was ist jetzt wieder los? Ich gang grad, wenn der Ball im Out ist. Warum gehst Also du dann, davor? bis nachher. Ja, Warte, bevor du rausgehst, warte. Ja, der Ball ist eh noch nicht gebaut. Ja, deine Mutter Warte. auf. Ja, was willst Sorry. Was musst Warte, ich hab's vergessen. Schuhe, ich hab's kannst du ein bisschen gerade anständiger reden? Du? Was willst du denn gern von mir wollen wissen? So besser, oder? Hä? Was willst du denn gern Nein, wie von mir bitte? wollen wissen? Ja, Ah, genau. wie Ja, bitte? genau. Wie bitte, genau. Höflichkeitsformen benutzen, bitte. James Rodriguez, kann ich dir nicht sagen, weil ich ihn noch nie gespielt habe. Herr Omar. Was willst du damit sagen? Gsi Weekend League. Nein, sicher bin ich noch Weekend League Top 100 gewesen. Ich kann dir nichts wollen sagen. Meine Mutter. Hä, was? Ich habe nichts gesagt. Also, tschüss zusammen, peace out. Angie, wir gehen in einen anderen Chat. Angie, wir gehen in einen anderen Chat. Nein, peace out. So. Nein, ich bin nicht Top 100 in der ersten 100 gewesen. Weekend League, sicher nicht. So scheiße wie ich bin noch nie Weekend League gewesen. Wie findest du James Rodriguez? Eben kann ich dir nicht sagen. Kannst du bitte mal den Chat lesen? Ja, eigentlich schon, aber nicht, wenn ich gerade in einem Gespräch bin. Sorry, da muss halt der Chat ein bisschen Geduld haben, tut mir aber sehr leid. Hallo, ja. Ja, die tut's auch leid, super, ok. Alles easy, Nevio. Sag am Angelo hoi, Nevio. Und du, Nevio, nein, du, Angelo, sagst am Nevio hoi. Du kennst doch den Nevio, oder? Ja, das ist doch dein Nevio. Sorry, das ist zweimal gefragt. Sorry, das ist zweimal gefragt. Dass du zweimal gefragt hast, ist ja kein Problem. Hoi Angie. Ja, er kennt dich selber, du Idi. Also, der Angie hat dich etwas gefragt. Und sonst kannst du auch in den Chat gehen mit ihm schreiben. Gibt für mich mehr Kommentare. Nevio, warte, du bist 12. Gell, der Nevio ist 12. Ich habe ihn eben mal gefragt, ich weiß es aber nicht mehr. Ich höre den Angie nicht. Okay, man hört ihn nicht. Man hört dich nicht. Gehör. Also der Angie hat gesagt, du wärst dumm. Mann, fuck! Ja. Ja. Wieso? Keine Ahnung, er hat einfach gesagt, du warst scheiße. Du, was? Du bist nicht blöd? Nein, aber frech. Also der Angelo findet sich nicht blöd. Ich was? Was ich was? Ja, warte jetzt. Stress nicht. Was ich was? Und was hast du jetzt wegen dem Nacho Fernandes sagen? Zum Glück hört man dich nicht. Ui. Also Leute, zum Glück hören die das nicht, was gerade beim Angie abschlägt. Abschlägt. Also sind Brüder ein bisschen gewalttätig. Eine Petition bitte unterschreiben. Dass sind Brüder muss weggehen. Nein. Nein, aber was der Angie eben geschrieben hat, ich tue es jetzt veröffentlichen. Wieso willst du mich schlagen, wenn ich nicht in die Party komme? Also, Nevio, er findet dich wirklich blöd. Er hat gesagt, ich sag blöd auch. Also er findet nicht nur dich blöd. Also musst nicht. Und du sagst ein dreckiger Lügner, sagt er. Nein. Nein. Fuck nochmal. Ich bin in der 3 und habe noch kein Goal gemacht. Ich muss noch das Goal machen. Wieso? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Der Angie ist einfach manchmal so. Eigentlich ist es nicht zum Lachen, eigentlich ist es zum Heulen, aber der Angie sagt immer wieder das Gleiche und er sagt einfach nicht wieso. Aber Nevio, findest du denn den Angie cool? Oder wie lange kennst du den Angie schon? Ja, wenn es so weitergeht, noch sehr lang. Weißt ja, na, aber jetzt bin ich grad wirklich voll im Modus drin und ich muss da noch ziemlich viel machen. Ja, vielleicht später. Also jetzt sicher würde ich noch sicher, wie spät haben wir denn? Ja, wieder 11. Ja, ich werde sicher noch 3 Spiele machen und dann könnte ich vielleicht als Abschluss gegen dich spielen, ja. Hä? Nein, also ich mache jetzt sicher noch 3 Spiele. Vielleicht mache ich auch ein bisschen mehr. Aha. Ja, oh Goal. Ins leere Goal. Ich habe den Goalie so austrickst. Für das Unentschieden wird es wahrscheinlich leider nicht mehr lange, aber wenigstens ein Goal. Und somit ein näher an der Challenge, an wie ich den Goalie gespielt habe. Also Nevio, wie findest du jetzt den was macht der Gegner? Der macht jetzt ein Eigengoal. Wie findest du den Angie? Darfst ganz ehrlich sein. Der Angie gehört dich auch nicht. Also, der Mega hat geschrieben, er ist Linkshänder wie ich. Hä? Was hat... Ja, und er sagt, du bist dumm, obwohl die zusammen Linkshänder sind. Hm, Angie. Ja, und du sagst, er sei dumm. Das geht ja gar nicht. Kommst du morgen raus, er wird dich schlagen. Er hasst dich. Du hast ihm 100 Franken gestohlen. Darum ist er cool. Nur weil du Linkshänder und Linksfüßer bist, bist du cool. Sonst bist du schwul. Nein, das habe ich gesagt. Swiss Gaming TV, der Laffenmitzler. Mann, der hätte man sehen. Was? Was, wenn du drin bist? Aha, ja. Ja, das stimmt. Also Nevio, er hat wirklich gesagt, du bist blöd. Ich finde das nicht nett, ich habe es ihm gesagt. Du nicht! Warte schnell, du Du nicht ihm doch schreiben, was du vom Angie haltest, wenn er sagt, du sagst blöd. Das geht doch nicht. Manchmal. Er findet dich auch manchmal blöd. Er findet dich. Ja, okay, man hört dich. Ja. Ja, er hört dich. Also. Was hast du gesagt? Was bin ich, hast du gesagt? Ja, schon besser. Eigentlich immer. Er findet dich eigentlich immer blöd. Nein, Spaß schreibt er. Ja, das schreibt man dann. Der Angie hat gesagt, du bist immer noch blöd. Ja, kannst du den? Ja, sicher kennt man dich nicht. Ich kann das nicht einstellen, du Mongi. Das musst du. Ja, das sagen die jetzt allweg. Das sagen die jetzt allweg. Ja, allweg also sicher nicht. Zuerst tust du dich beim Nevio entschuldigen. Was, sorry, Neger? Warte. Ah, sorry, Nevio. Aber ist Nevio nicht eigentlich ein Hundenauer? Ah, du findest. Was, du findest den Nevio. Ah, du. Was? Was, du hast jetzt gerade gesagt, du findest auch, dass der Nevio aussieht wie ein Hund. Das ist nicht nett. Also Nevio hat sich entschuldigt bei dir. Hoffentlich nimmst du seine Entschuldigung an. Ja, sage, wenn er sie angenommen hat. Was? Zu was für Vanessa Böttcher? Was? Aha. Nein, nur zu Vanessa. Wieso? Hä, hat sie? Nein. Ich wüsste das. Nein, das wüsste ich. Was von der Psyche hat sie auch angenommen. Genau. Also das Foto würde ich auch haben. Ja, transsexuell, oder? Mann! Ja, das ist ja geil, ey. Aber dann auch Titten, oder? Zeigst du dein Gesicht? Wie tust du ablenken? Und schon am Anfang vom Livestream? Nein. Hey. Oh, jetzt kommt sein Bruder. Was, mit was kannst du deinem Bruder sagen, liebe Grüße, ich hören? Sag ihm! Angie! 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 Sag auch deinem Bruder, liebe Gruß. Hä? Zeig dein Gesicht auf Insta. Hast du Insta? Zeigst du dein Gesicht auf Insta? Ich habe zwei Nachrichten. Lies mal. Erstens, Nevio, wird man nicht frech? Ich lese dann und wann ich den Chat will. Und zweitens, ich muss mich auch noch konzentrieren. Und ich lese immer ziemlich schnell. Ja, ich habe Insta. Habe ich auch ein paar Mal erwähnt. Insta, Motherfucker. Und zeigst du dein Gesicht? Nein. Auf Insta? Nein. Okay, easy. Nein, nicht easy. Das regt mich auf. Nein. Er hat gesagt, du seist hässlich. Nein. Von dem wird ja immer. Weißt, nein, sorry, Nevio, ist nicht so böse gemeint gewesen, aber weißt du, manchmal sind Brüder, du kennst ihn ja, der möchte gern Spasti. Der meint, er kann mich nicht, wie er will und so, aber ich höre es, weißt du. Ich bin nicht taub. Also nimmst du jetzt am Angie seine Entschuldigung an, dann hörst du Angie. Ich glaube, er nimmt deine Entschuldigung an, aber er hat es noch nicht geschrieben, ob er sie annimmt. Aber so wie ich ihn einschätze. Wie lange kennt ihr euch denn? Er hat gesagt, genug lang. Cool. Aber das könnte man jetzt falsch verstehen. Genug lang. Du würdest schon nicht mehr kennen. Ja, eben schon genug lang. Es langt. Könnte man verstehen. Und das Mal habe ich überhaupt nicht gelogen. Ja, zum Glück gehört das nicht. Also nimmst du jetzt seine Entschuldigung. Er ist off. Er ist off. Also er denkt jetzt wirklich, du hättest gesagt, er sei blöd und so. Viel Spaß. Hahaha. 2-2. Aber was denkt eigentlich, wer dein Bruder sagt? Komm, der lade ich gerade ein, Party. Ja? Wieso? Hast du den Oliver vorgeschlagen? Der wird, glaube ich, nicht im Livestream dabei sein. Nein. Ah, wirklich? Er wird in meinem Livestream dabei sein. Aber dann sollte er normal tun. Er ist ja auch einer, der dann noch so ein paar Sprüche bringt wie der Andi. Ja, okay. Dann lade ich ihn bei der nächsten Spielunterbrechung ein. Goal. Ah. Okay, ich habe ihn eingeladen. Ah Mann, wieso komme ich das scheiß Goal über? 3-2. Das ist so bitter. Weißt du, dann kämpfe ich mich an. Dann kämpfe ich mich an auf 2-2 und komme es 3-2 über. Hallo. Also herzlich willkommen im Livestream. Hallo, bin ich jetzt auf YouTube? Ja, dann aber bitte nochmal. Warte, Ja, für das musst du einen Modus reinlegen, ja. Was spielt ihr? FIFA? Ja. Hey, Joel, willst du mal andere Spiele spielen außer FIFA? Ich habe GTA. Wollen wir mal GTA spielen? Ja, irgendwann, wenn ich nicht live streame. Nein, will ich nicht. Eines, ja. Ist gut, wenn ich noch einen Kollegen einlade. Was für einen? Kollege von mir. Ja, was für einer? Der Johnny. Der Johnny, wir haben vorher mit ihm gespielt. Ist er netter? Ja, sicher. Wenn er mich abonniert, Nee, das ist halt so. Kann jemand von euch ihn einladen oder so vorschlagen? Nein, Oder du weiss ich musst ihm vorschlagen. was. Ich muss nicht das machen, Spieler vorschlagen. Ja, vielleicht. Und dann da. Also, du musst ihm einfach sagen, dass er im Livestream ist und alles, was er sagt, sie am Ich hab's ihm hören. gesagt. Da. Du schlägst diesen Spieler dem Party. Ja, der da. Ja, ich nehme es aber nicht gerade an, ich bin gerade mit im Game. Bei der nächsten Spielunterbrechung tue ich ihn einladen, aber nicht mit dem Game. Ja, also du gehst bei Party-Einstellungen, bei Mikrofoneinstellung und tust dort die Stimme immer erlauben. Ich hab grad vorher überlegt, ganz laut drauf loszuschreien, habe ich gedacht, nein, ich mach glaub nicht. Ja, das ist auch richtig so. Wie läuft's? Hast du etwas gehört von XXX, also von meiner Firma? Bitte den Namen nicht erwähnen. Ich will keine Fangirls vor der Tür haben. Aha, also von XXX, die wo ich bin schnuppern. Ja, genau. Von, Nein, jetzt gerade nicht. Also bist du abgelehnt worden? Abgelehnt? Nein, ich habe mich gar nicht angemeldet. Ich, hab Er gar ist kein, nur schnuppern. ich bin nur schnuppern. Ich glaube, ich kann nicht eh nicht eine Lehre machen, weil dort die Dings, die Software nicht blindenfreundlich sind. Die sind Dreckstüder. Hallo, sicher sind's. Nein, Das ihr habt sind Abakus, das ist nicht bedienbar mit Dings. Mit, Ja, mit- ah. Ja, Du schade. müsst sie schauen, ich weiß gar nicht. Es ist schade. Aber melde dich nochmal Ich mache eh bitte. wahrscheinlich is. Ja, ich muss schauen. Ich gehe jetzt noch andere Sachen anschauen. Ich bin jetzt einen Physiotherapeut anschauen. Das ist nichts für mich, finde ich. Du hast Also ich tue ihn jetzt einladen, hä? Von... Ah, ist er Schweizer? Er ist Italienisch. Schweizer Italiener, so halb, halb, wie ich. Halt. Du Halb bist Chinese. Italiener? Nein, halb Chines. Ja, Oliver hätte ich auch sagen müssen. Hast du nicht gewusst, dass ich halb Chines bin? Johnson, du bist jetzt in einem Livestream. Mach keinen Scheiß, das ist. Nein, red Schweizerdeutsch. Du bist ein Fafi. Livestream. Es ist ein Fafi. Der Joel, der gerade hier da im Dings ist, der streamt, der im Livestream. Ist nicht Nein, mehr nicht der von meiner Schule, der von meiner Schule. Von deiner Das ist ein ehemaligen Schule. Schulkamerad. Ja, ehemaligen. Nein, ich bin immer noch im Sonnenberg. Ja, eben. Also, hallo Johnny. Ich bin's, Tim. Herzlich willkommen im... Nein! Die Sitzung, die dabei treten will, so egal, scheiße. Also, Swiss Gaming TV ist mein YouTube-Name, kannst du gerne abonnieren. Er macht FIFA-Videos. Ja, sehr gute FIFA-Videos. Nein, also ich bin besser. Man hört dich nicht So anscheinend. böse. Man hört mich. Was? Wirklich, scheiße. Immer an. Also, der Anschi hört man jetzt. Herzlich willkommen auch an dich, Anschi, mittlerweile. Ja, hoi. Ja, mute dich wieder nicht. Mach dich wieder. Komm, spiel. Ja, Mann! Hört ihr mich? Was ist los mit euch? Keine Ahnung, der Johnny lacht die ganze Zeit, ich will auch lachen. Okay, Johnny, wenn du lachst, dann kannst du auch meinen Kanal abonnieren, weil das ist auch zum Lachen. Ja, weil das so scheiße ist. Hey, Angelo, nicht roasten. Gell, Angelo. Heute bin ich richtig im Roast-Modus, Alter. Ohne Scheiß jetzt. Oliver, Mann, Johnny. Hört ihr den Johnny? Ja, ich hoffe, man hört ihn nicht im Livestream. Hey, Dings da. Hört man mich im Oliver. Livestream? Keine Ahnung, weiss nicht, hast du deine Oliver. Stimme auf Erlauben tun? Ja, dann ja. Oh, wie mache ich das? Ja, keine Ahnung, ob du es gemacht hast bei Da Party. Party-Einstellungen. Party-Einstellungen. Ah, da Party-Einstellungen. Ich glaube, ich muss noch erlauben da. Ja. Mikrofon, Audio-Mix, Chat, Audio. Nein, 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 nicht bei Party-Einstellungen, Johnny. Ah, zulassen, das Stimme. Nein, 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 nein. Nein, Doch, nein. es ist bei Party-Einstellungen, es ist bei Party-Einstellungen. Da immer zugelassen ist gestanden. Ja, genau. Aber Johnny, bei dir ist Die anders. Banane. Bei dir ist es Spezial PS4. Er verarscht dich. Ich sehe nicht die Leute geworden. Also, so Leute, die so einen komischen Kanal besitzen, machen uns halt so Sachen. Ich höre da und Gio, der hat gesagt, du bist scheiße, Nevio. Tschüss, Nevio. Ist er immer noch da? Hä, Ja, wer ist wieder da. Der Nevio, Nevio. wer ist das? 4, 2, 4, 2, 4, 3, 3, Johnny. 4, 3. Lisa Alevin. Du gehst jetzt auf Party und dann auf Party Also jetzt und sind dann Stimme vier, wird also noch geteilt. weitere drei drin, wenn das nicht ein Chaos wird. Eigentlich bin ich kein Kollege von dem. Vor allem nicht Fremde. Party-Einstellung. Nicht gegen fremde Leute, wirklich nicht. Also ich bin kein Rassist. Ja. Was war das gleich. letzte Mal gewesen? Was? Was hat fremde Leute mit Rassismus? Ja, du weißt genau, ich wollte es jetzt nicht erwähnen. Hä? Doch, sag's. Gell, Oliver, du weißt auch, letztes Mal. Hä? Ich weiß gar nicht. Ich kann mich einfach nicht mehr erinnern. Sind wir irgendwie. Ja. Wenn? Ja, so, er hat doch irgendjemand rassistisch beleidigt, der Wichser. Hä? Nein, nicht du. Der Schullehrer. Ja, das ist schlimm. Nein, ich kann Hallo. mich nicht daran erinnern. Ich kann nie, hey, hör jetzt auf, das selbst. Also, Nevio, der Anti hat nie gesagt, du bist scheiße. Keine Ahnung. Das habe Der, ich der, der gesagt. Schule ist nicht so eine Person und ich denke, dass jemand rassistisch beleidigt. Nein. Nein, ich habe mich nur verarscht, dass der Schule halt. Man, fuck you! 3, 5. Der Joel hat so ein 1 für Big 3, Step in. 5 3. Wie auch immer. Ja, komm, du Okay, Korinthenkacke, Johnny, kannst keine Party du gehst jetzt- verlassen, gell? du gehst jetzt. Was, mein Wer ich? Kollege? Wieso? Ja, du. Wenn meinst du, musst mich da korrigieren, ich sag's, wie ich sag's. Gott, vertell Ja. mal. Ist doch nicht schlimm, er hat ja nur gut. Nein, so, da, wer ist das? Der, ah, da. Komm. Also, Ja, aber ja, ist Ich gut. schreibe am Andreas, dass er zuschauen sollte. Ja, Ich okay. abonniere dich auch. Ja, okay. Und ein Like geben. Andreas, schau Party zu! Nicht Party, Livestream vom Joel. schau Party zu. Ja, Party zu. Nein, der hat keine Zeit, der muss ein Gestell aufstellen. Ich habe ihn gefragt zum Gamen. Schon wieder verloren. Wieso sollte ich gehen? Nein, ist ein Spass gewesen. Alles easy, du darfst da Nein, bleiben, scheiße, Nevio. fuck, scheiß dummes Auto, Mann. Ey, Das ist das dumme Auto. Ich kann müssen das Wort zensieren, tut mir leid. Joel, gell, du bist hier. Ah ja, du bist, links da. Was ist? Johnny. Hä? Frag ihn doch selber. Er Joel, hört mich. hörst du Johnny? Ja, ich höre den Johnny. Also jetzt gerade nicht, Ja, weil er nicht redet. Also was ist Angie? Mhm. Hä? Ich hab etwas sagen, aber ich habe gemerkt, ich kann das schon, also es ist schon nicht. Weil, weißt, ich kann wegen Pro Clubs selber fragen. Ja, was ist wegen Dass du so Pro drin bist in meinem Er Verein. ist einfach ist eine lustige Persönlichkeit. Aber, Ani? Glenn, Angie Banchi. Glenn, Angie Banchi. Keine Ahnung, Johnny macht dich wieder laut. Ich bin ja Johnny. wieder da, hallo. Hallo, Ja, du bist hallo, laut. hört man mich? Du kleiner Ja, ey. Banchi. wer hat das geschrieben? Der Nevio? Er gibt's dir. Hat das Dings gesagt, der Nevio? Ja, er gibt's dir. Du wirst von einem 12-Jährigen rasiert. Ey, Ach, du benutzt rasiert auch. Hurensohn namens Reto. Reto? Wer ist das? Hallo, nicht beleidigen. Ich grüße meinen Vater. Ja, ich grüße auch deinen Vater, der ist ein cooler Sieg. Grüß gehen Grüß raus. vom Joel. Grüß geht raus an Der Bios. Joel, wo ich bin schnuppern in der Brunau, ein ehemaliger Sonnenberg. Hey! XXX! Gruß von meinem Vater, er macht Ja. einen Livestream auf YouTube. Ja, aber XXX. Happy Streaming mit meinem Vater. Ja, Wie heisst danke. du auf YouTube? Junge, Oliver, bist du bei XNXX? Nein, nein, XXX. Kopf. Ich hab, Oliver. Nein, bei XX Hamster XX. Nein. Oliver. Oliver. Ich, Nicht Ja, Name bei von der... Siemens go schnuppern, genau. Ah, du bist so blöd, du hast den Namen. Ich grüße auch an Nein, Vater. Spaß, nicht Siemens. Junge, ich grüße dich von XNXX. Gruß von meinem Vater. Gruß vom Joel, Leute. Gruß Nein, vom Nevio. Vom Nevio. Was ist das? XXX. Der Nevio ist ein Kollege vom Anchi. Banchi. Kleiner Banchi. Ist das einer von Stift. Ist das einer vom Nein. Dings? Ich Nein. glaube erste oder so. Von dort, wo du schaffst? Nein, das ist ein Kollege vom Anchi. Der Gruß sag ich nicht, ich bin jetzt böse. Okay, aus der Party Spaß. Johnny, Okay, aus der Spaßparty. Ja. du hast da eh gar nichts zu sagen, also. Ich weiß, es Ey, ist schon bist noch ein nicht so Scherz. böse. Okay. Nein, nein. Ich könnte auch Böse, Möse, Möse. Mann, ich melde dich nicht jetzt. wegen Autismus Spaß. Ich habe auch Autismus. Ah, wirklich? Ah, dann komm doch ins Sonnenbad. Ja, ich bin behindert und ich habe Jetzt sind alle leider an die sind alle Fettleibigkeit. Hulen drin. Ja, stimmt, du leidest an Lernschwäche und Fettleibigkeit. Das haben Ich komme auch in Sonnenberg. Gell, er ist im Fall Elia So, wegen 2.0. Lernschwäche. Ja, Einfach ein stimmt. Italiener. Eben, das Wie alt passt bist bei du mir. denn, Johnny, wenn ich dich fragen darf? Ich bin So alt. 27, ich bin geistig zurückgeblieben. Nein, das glaube ich nicht. Also, Er ist 13. also das mit 27 habe ich nicht geglaubt. Oh, das kauft mir auch kein Sieg ab. Nein. Er Also was, er dass ist du 18, er ist 27 18. bist oder geistig zurückgeblieben bist? Beides. Aber eins stimmt ja. Er ist fettleibig. Hey, du roastest ihn die ganze Zeit schon. Das ist jetzt nicht so nett. Johnny Ja, spielt. am Livestream. Ich kenn dich nicht so. Joel, er ist schon genug gross geworden von mir heute. Aha, ja, das tut mir leid. Er ist vom Angelo, seinem Bruder, schon geroastet worden. Ja, der Angelo, sein Bruder ist eh, der Angelo, sein Bruder ist eh, wie sollte ich es jetzt nicht sagen, Spezialfall. Er ist okay, er ist nicht so schlimm, aber er ist manchmal ein bisschen böse. Böse, Ist der auch böse. Spezial? Wer ist alles in dieser Party Spezialfall? Nur du. Ich, weil ich Scheiße gesehen, der Angelo, weil es der Angelo ist, der Joel, weil es der Joel ist. Was will ich? Hallo, wieso will ich's bin? Hey, geht's denn noch? Willst du aus der Party Nein, fliegen? mir ist kein anderer Grund in den Sinn gekommen. Ja, auch wegen Nein, der du musst es Sehschwäche. Genau sind doch alle. Oliver, Nein, Oliver, ich sag's du musst mal so. es so sagen. Ja! Warte. Angelo, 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 Angelo. Ich mache jetzt Kamikaze. Ich mache jetzt Kamikaze auf den Elias. Er ist gerade am Auto zu flimmern. Oberklasse. Nein, mach das nicht, mach das nicht. Er wird das das so macht mich etwas. so ab. Ja, er rastet raus, ich werde nicht schreien für. Ja, er wird dann den Anchi schlagen. Du sagst, dass der Gell, Angelo er wird schon mich Knockout schlagen, gespielt weil hat. ich da bin. Er ist aber Oberklasse ausliefern. Elias, pass auf! Kopfverteile 1-1. Mach keine Faxen, hör auf. Alle, die FIFA haben, gehen alle meine Pro-Clubs. Ich bin schon drin. Community. Jetzt. Weißt du, der Johnny und ich, wir kennen uns seit schon wir klein sind. Ich könnte schon Also von gestern. Ich bin 15. Ich kenne den Joel, aka Swiss Gaming 2000 so schwul ist, also seit 3 Jahren oder so. Seht ihr was? Seit ich schwul ist. Wer ist schwul? Der Joel. Jemand von Jeder ist uns. Hey, das sagt. Warte, Kamikaze! Ah, was Also, Johnny der macht keinen Nevio Scheissdreck. geschrieben hat. Johnny Was hat er Bonnie, das kleine Bonnie mit dem Anti-Banchi, der dumme Tanchi. Von einem 3, Mann. Nee, wir haben das Video. Nevio, ich. Nevio, Nevio, geile Sieg. Nevio, er küsst deine nicht vorhandenen Eier, weil er schwul ist. Was? Der Johnny? Nein, du. Nevio, ey. Ah, ah, Ehrenmann, Ehrenmann. Und dann schreibt er Spaß. Sag nicht Ehrenmann. Und dann schreibt er noch Angie Banji. Wieso Angie Banji? Das ist richtig kindisch. Er sagt das am Ah, Nevio. er schaut den Stream. Stream. Er schaut den Stream. Also Nevio, du sagst richtig kindisch, meint der Oliver. Ja, gut. Oliver, Ich finde das nicht der Fall. Ich tue dich verteidigen. Der Angie Banji, Alter. Tschüss, ich zieh durch. Ist er am Ausrasten? Wer? Er so, boah, der Gianluca irgendetwas. Boah, der Gianluca Rösli Nino. Nein, Spaß. Rösli Nino. Rösli Nino. Das ist der Name, Alter. Ah, komm. Rösli Nino. Alter, stell dir vor, Benjamin Rösli Nino. Also, Nevia, kannst du gang dich mit mir unterhalten, mit anderen kann man sich nicht Warte, Nevio, unterhalten. ich kenne jemanden, der Nevio Ja. heisst, aber das ist nicht der erste. Sein. Also ich kenne ihn auch. Ich kenne auch Also jemanden, warte, der Nevio heißt. schon streamst du auf Twitch? Nein. Nein, Tubio. Ja! auf YouTube. Eins, zwei, Ja. dreckig. Hey Johnny, fahr zu mir, ich bin gerade bei deiner Sitzung. Ach, ich bin Okay. rausgegangen, weil Ich habe geschrieben, der dünne Damschi, heissest du? nicht der dumme Tangi. Ah, der dünne heissest du? Damschi, scheisse. Wie heisst du auf YouTube? Hallo? Ja, Er ich heisst hab's dir Gaming gesagt. Swiss TV. Swiss Gaming TV. Nein, du heißt Er hat nicht zwei VC Abonnenten. VC Gaming. VC Gaming Swiss heißt es. Mann, das kann nicht sein. Wo ist die Verteidigung? Ah, abseits, okay. Welche jetzt? Ah, der ist gerade live. Hey Joel, mach mal ein Musikvideo oder ein Rap oder so. Nein, lass mich jetzt in Ruhe. Doppelt. Hau mal einen raus, komm. Weißt du, kann man da nie live in Ruhe gamen? Nein. Doch, am Anfang ist es richtig gut gegangen. Ja, am Anfang, ja. Wo nur ich drin Wieso? war. Ja, das stimmt. Und Oliver. Ja, Ist nur eine Person mehr. Ist doch gar nicht so schlimm. ja, aber die Person macht einiges dem Fall aus. Ja, er Ja, ist was halt. hat er gemacht? Er ist magersüchtig, lass ihn in Ruhe. Hört man mich? Ja, dich hört man. Livestream. Wo muss Ja, einschalten? Mit solltest Party-Einstellungen. Party-Einstellungen und dann. Nein, auf, nein, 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 nein. Schon gut. Nein. Warte. Schau, wo das ist. Du gehst auf Party, dann Party Oh Mann, Oliver. Und Stellung dann 1. gehst du auf Zulassen, das bla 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 bla. Also jetzt kannst du mich Angelo, noch kurz wie unterhalten, weil jetzt ist Elias geht's? nicht mehr drin. Wie geht's, Angelo? Gut und dir, Nevia. Und gut, und dir, Nevia? Ah, dich hört Wo man ja ist wieder, mein scheiße. Ja, ist mir jetzt auch aufgefallen. Ah, echt, du C-Schüler. Ah, bist ruhig, Oli, Goal. join. Ja, bist ruhig, Goal. 1-3, Bist ruhig. jawohl. Goal, wow. Nicht 3-1. 1-3. Ich bin der Angelo hat Party verlassen. Schade. Schade, schade. Spielst du mit ihm gerade? Nein, sonst hätte er ja nicht Party verlassen. Es sind 10 Sekunden Tag. Wahrscheinlich ist der Dings gekommen. Wie findest du Bayern? Ist der mein Lieblingsverein, muss ich ehrlich Hast du sagen. Einladung halt Party Angelo Pro 2004. Kannst du Ah. mich dann auch einladen? Elias, Soll Oli. ich aus der Party rausgehen? Ja, gang aus der Party. Ja, wie du Okay. willst, wenn du nicht mehr da willst, sein, kannst du rausgehen. Dann, der coole Oli ist nicht mehr im Ding. Ah, Der Johnny coole Oli. Ich geh jetzt. Nein, Spaß. Ich geh jetzt Also raus. kannst du jetzt bitte noch kurz vor der. Ich mach noch Scheiß, bevor ich rausgehe. Nein, könntest du noch bitte allen erklären, dass das einfach Spaß war? Weil sonst bin ich einfach scheiße. Sonst Ah, das ist natürlich Spaß. Aber. Tschüss zusammen! Ciao, Oli. Ja, das ist eigentlich nicht die Idee gewesen. Ich habe natürlich den Angelo rausgerührt, ja. Die Idee ist einfach gewesen, einfach Angelo rausrühren. Und wieso? Weil er aufgeregt hat, mit sagen, ich sag schwul und so. Das brauche ich nicht, ich bin nicht schwul. Aber das ist nicht der Plan gewesen, dass sie gegangen sind. Aber egal, haben wir Ruhe, haben die Ruhe. Und ich hoffe, du bleibst ein bisschen Nevio, aber der Livestream geht auch nicht mehr allzu lang, noch eine halbe Stunde oder so bis um 12 Uhr und dann ist auch gut, also nachdem noch zwei Spiele oder so. Momentan sieht es aus für die erste. Tschüss. Oder vielleicht bleibst du auch nicht. Ciao, Oli. Ah, tschüss, Nevio, sorry. Cooler Stream, danke. Danke, danke. Hast du mir hoffentlich gerade oben da gelassen, wenn du einen coolen Stream findest. Sorry. Kein Problem. Verstehe ja. Du bist ja 12, du musst auch irgendwann ins Bett. Alles easy, gell? Ciao. Durch inaktiv abgegeben und dieses künftig zu vermeiden, musst du deine Spiele im Spiel steuern. Ich bin nur kurz schnell rausgegangen. Ich muss gehen. Okay, hat er vorne geschrieben. Ich bin nur kurz schnell rausgegangen. Ah, komm. Aber, Mann, und dann zeigt der Sieg jetzt wieder nicht. Aber Punkte komme ich über. Ja, wenigstens das. Hallo. Hi. Bleibst jetzt bitte? Soll ich bleiben? Ja, sicher, kannst du den Kollegen einladen und dann können wir einen coolen Livestream haben. Ah, okay, ich dachte, ich gehe raus. Dass ich dich nicht störe. Nein, du störst mich doch nicht. Weißt du, So. der Dings, der Angie hat mich einfach genervt, indem dass er gesagt hat, ich sei schwul und so. Was er gesagt, stimmt. Ja, Habe ich voll vergessen. also, Das ist nicht nett von ihm. ja. Müssen wir gerade melden. Nein, komm, lass bitte, bitte. Ich mache ja nur Spaß, Alter. Das ist Ja, ja aber lustig. weißt du, das kapieren nicht alle. Ja, aber die meisten schon. Ja, die meisten. Ja, grüezi so. Joel. Hi, Johnny. Woher Johnny, weisst du meinen nicht- Spitznamen? Hä? Weil ich es die ganze Zeit gesagt Was? habe Nicht vorher. übersteuern? Nicht übersteuern? Nein, ich habe die ganze Zeit gesagt. Ja, was darf ich nicht? Was darf ich nicht? Keine Ahnung. Mach was du willst. Ich hab gar nicht gewusst, was ich hab vergessen, was ich wollte sagen. Wie viele Zuschauer hast du? Einer. Der Nevio. Ja. Was hast du für ein Problem eigentlich? Hey, es ist ja gar nicht, hast ja gar nicht Böses Das ist gesagt. gar nicht schlimm. Wie viele Zuschauer hast du? Einer. Ist doch nicht schlimm, man lacht nicht über dich. Alter, du rastest viel zu schnell aus. Nein, Chill mal. Alter, es soll mal chillen. Es soll mal ein bisschen Respekt haben. Von meiner Leistung Er als hat ja Respekt. YouTuber. Nein. Also Leute, egal wie viele Zuschauer man hat, man ist einfach zufrieden. Es läuft bei mir Warte, extrem ich hole krass. gerade eine Nutte. Ah, Johnny, das bist du, hoi. Schau, ich hole eine Nutte, ich hole eine Nutte. Hey, Wieso holst du eine Nutte, hallo. Alter? Hey, geht's Ist in eigentlich GTA. noch? Ich Wenn will auch eine. Warte, ich fahr mit, fahr nicht zu schnell. Ich Hey, komm mit. wenn dir das mein will auch Video eine. gesperrt wird, chillt mal, gell? Es wird nicht gesperrt, wenn wir Nutten. Sicher. Sicher. Alter, chill doch mal. Andere Weißt der YouTuber sagen YouTuber das von uns auch. beiden? Weißt der YouTuber von uns beiden? Wir sind Also, beide YouTuber. ja, du aber viel weniger Abonnenten als ich. Ja, musst dich jetzt nicht krass fühlen damit. Ja, aber ich glaube, ich habe mehr YouTube-Erfahrung. Nur eins, so zwei und beide kick ich. Der Johnny hat gerade hure laut gelacht, dann hat er sich müssen stumm schalten. Hey, ich komm nicht rein. Ja, da kommst du nicht rein, Angie. Hast mich eh ein bisschen aufgeregt. Aber danke, dass du das Video angeschaut hast. Somit hast du Johnny, mir du hast mich live verblättert. Aufruf geschenkt. Also, Johnny, ich habe zwei Zuschauer. Wer schaut zu? Der Angie und der Nevio. Angelo! Nevio. Angelo! Angelo! Hi Angelo. Hahaha. Ha, ha. Ey Hallo. Johnny, schieß mich nicht ab! Du schändest mich bitte nicht. Jetzt habe ich Sterne. Mann, du Banane, du hast meinen scheiß Reifen verblättert, Mann. Also, dann gang ich vorne raus wie das erste Mal und verschenke zwei scheiß Siege. Ich brauche 5 für die Spezialspieler, dass ich das scheiß Dembele kann haben. Alter Johnny, du Wichskolben. Es sind immer noch 2 Sterne. Mann, fahr doch nicht weg. Nein, das ist einfach nur blöd von mir. Einfach nur blöd. Olli, schau mal, was mein Auto kann. Ich bin nur kurz raus, maximal 10 überfahren. Sekunden. Aber es hat Komm mir wieder zu den mir. Sieg gegeben. Also Punkte vom Sieg hat es mir gegeben, aber den Sieg selber nicht. Das ist Wieso aber auch fahrst du weg? Komm komisch. zu mir, Johnny. Wieso macht er nicht rein? Ich will kurz mein Auto reparieren. Hey, nachdem noch 2 Spiele und dann ist gut. Dann mag ich echt nicht mehr. Livestream. Oder kommst du GTA? Nein, dann mag ich nicht mehr gamen. Hey, ich kann es nicht so schön wie ihr und halt die ganze Zeit Ferien. Das ist doch scheiße. Ey Mann. Nicht, ich habe den Johnny in die Luft gesprengt. Er hat nicht dich gemeint. Aha. Am Morgen musst du aber nicht schaffen, morgen ist ja Samstag. Ja, Was morgen schaffst ist du denn? KV. EBA. Welches? Büroassistent. Was ist so lustig, Mann? Ah, die scheiß Polizisten. Weißt Null du jetzt, was GTA. das ist? Oder muss ich es dir erklären, Johnny? Wer weiß schon, was das ist? Glaube ich. Johnny weiß es. Was? Büroassistent. Ja, das ist ja KV, einfach 2-jährige Lehre, wo du mit allen Schulleistungen kannst machen. Also Ja, ganz EBA ist 2-jährig, EFZ war auch 3 Jahre. Ja, 2 Jahre und 3 Jahre ist jetzt das gleiche, oder? Ja, eben EFZ war 3 Jahre. Ja, also. Geht doch. Johnny, Oh, ich hast komm du zu- Geschwister? Nein, ja, der Johnny Ja, hat eine leider. Schwester. Was leider, Alter? Sag mir doch nicht. Ja, also das will fast eine Schwester ist Schwester auch nett. sagen. Sagt sie auch. Ja, das ist mir klar. Aber Johnny, mach dich nicht draus. Warum hast du nicht die 3-Jährige gemacht? Wieso? Weil ich EBA-Profil bin. Nein, EBA ist Was nicht. du? EBA ist, ja, EBA ist chilliger als EFZ, aber EBA allein ist nicht chillig. Weil ich EBA-Niveau bin momentan. Als EFZ meine ich. Ja gut, das ja. Ja, sicher ist EBA chilliger als EFZ. Ich grüße Diana. Ich grüße die Vanessa. Was? Was ist mit der Vanessa? Ich grüße sie. Welche Olli Vanessa? wartet auf mich. Heißt deine Schwester so? Nein, seine Schwester heißt Georgia. Das heisst mein Cock. Alter, du hast mit dem Hühnchen, Alter. Und mit dem Hähnchen. What the fuck? Hähnchen. What the fuck? Wie heißt deine Schwester? Sie heißt Georgia. Alter, was deine Schwester... Mann, ey, die scheiß Strassenlaterne. Jetzt kann ich nicht Alles weiterfahren klar. mit mir. Aber danke, hey Johnny, Johnny, Johnny. Danke dir. Jetzt Ja. habe ich einen super YouTube-Titel. Was? Ja. Schwester namens Cock. Ja. Ich schwöre, wenn du das reinpackst, ich komme persönlich zu dir her und schände deine Großmutter und deine Familie. Johnny, das sagt man nicht. Das meine ich ernst. Und das kannst du gerade dazu noch zensieren. Nein. Das, du sagst nie mehr. Das ist nur ein Also, dann weiss ich mal, wer nachher gemeldet wird, welchen Und ich weiss jetzt auch, und ich Sorry, jetzt habe ich gerade an einen lustigen Vorfall erinnert im Spiel. Alter, was fahrst du Gott. voll in mich rein? Was ist das scheiß Insurgent? Wegen dir habe ich jetzt Polizei. Also Johnny, Johnny, Johnny. Ja, grüezi. Jetzt Ah, können wir. Mann, du verdammt! Bob! Ich kann es zensieren. Mann, Johnny, jetzt wegen dir wird mein Auto wieder beschlagnahmt. Nee, du dumme. Ja, Hund. schön, schön. Komm. Ah, Nein. ey, ich glaube, ich gebe dir jetzt grad. Bist du Nein, erst wieso drei mache ich Jahren? das nicht? Hin? Also Johnny, wir tun jetzt mal von erwachsenen Person zu einer jugendlichen Person reden. Du bist doch wieder erwachsen. Ja, Oder bist gut. du 18? Du bist Nein. nicht so, sag ich nur, Alter. Piep, du bist nicht so, Piep, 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 piep. Alter, nicht gerade ausrasten. Also von Jugendlichen zu Jugendlich. Los jetzt mir mal zu. Ja, also komm, red. Also erstens, ich nehme das nicht als Titel. Ich bin nicht so einer von den Spasti-YouTuber, aber nur so als Information. Alles, Ja, was erzähl. Das gibt's nicht. Der schießt mit dem scheiß Goalie ein Goal. Du bist ja Mit dem schlecht. Goalie. Hey kannst Johnny, einfach- das sagt man. Er kann im Fall auch nichts. Das ist mir klar. Das sollte sich zuerst mal Ich oder getrauen Johnny gegen mich sind Noob spielen. Bros. Nein, das sollte sich mal zuerst mal getrauen gegen mich spielen und dann kann er sein Maul Er hat ja auch aufreißen. FIFA. Spiel doch mal mit dem Ding, mit dem Schuel. Ja, ich muss ihn zuerst adden. Ey, Schuel, spiel mal privat GTA oder so. Mit so Angelos und Johnnys oder so etwas. Ah, wer weiß. Vielleicht irgendwann. Auf Das jeden macht schon Fall. noch Spaß. Ja, wenn man es mit den richtigen Personen spielt, ja. Bei mir macht schon Spaß, einfach ich kann nicht richtig Missionen machen. Mann, wieso mache ich denn nicht rein? Ja, ist halt so. Wieso? Ich bin etwa dreimal vor dem Goal Für alle YouTuber, gestanden. also für all die, die YouTube schauen jetzt, ich bin nicht blind, ich sehe nur sehr, sehr schlecht. Also Johnny, Ja, ich hau dir Grind. Das Erzähl lernt sie. deine poetischen Geschichten los. Ah, jetzt weiss ich, Ich wieso will ich auch die ein amix nicht gemacht habe. Ich, Noob, habe wieder vergessen, den Ericsson ins Mittelfeld zu stellen. Mann. Ah, ja, Ich triff, muss Games schon mit dem Jan Erik. Ja, aber der Jan-Erik lassen wir jetzt mal bitte da raus, hä? Das sollte ein friedlicher Livestream werden, danke. Wieso Einfach, Ist das da das sind kritisches private Thema drauf? Gründe, das sind private Gründe und die können nicht auf YouTube. Okay. Danke. Also Johnny, ich nehme das Ja, nicht als erzähl. Titel, was du gesagt hast. Ja. Ich nehme es auch nicht an böse, was du mir alles gesagt hast und wie du mit mir umgegangen bist, alles easy. Ich bin nicht so Ja, einer. willst du mir jetzt sagen, dass du jetzt dass ich dich mit Respekt behandle? Johnny, sicher, du jetzt sicher. nicht so dumm. Sicher. Ich bin älter als du, also. Aber egal, alles easy, Johnny. Jeder macht mal Fehler. Johnny, du mach nicht so. Ich weiss, was deine Eltern für einen Fehler gemacht haben. Alter Johnny! Oh, Deine? Ja. Zensieren bitte. Ja, zweifach haben deine gemacht. Gut, deine Johnny, Schwester hör kenne ich mal. gar nicht. Ja, Die ist nett. Ja. Johnny, hör Ich meine, doch mal ein auf, ey. Kind Du muss willst ja wieder gelingen. Das verdammte scheiß Auto in die verdammte Garage reinfahren. Und du schiessest mich wieder ab. Hallo Akbar. Ist deine Schwester älter als du? Nein, sie ist jünger. Sie ist Ja. jünger. Ja, die sind 9. Oder? Es ist 11, du Spaß. Aha. Also sie ist jünger. Ah, da haben sie gedacht, wo du auf die Welt gekommen bist, ah komm, ich probiere jetzt so eine. Schlimmer kann es ja nicht werden. Bist du ein Einzelkind? Nein, ich habe eine Schwester, wie vorhin schon gesagt. Und Tut mir zuhören leid, kannst ey. du auch nicht. Aber Ey, eben, Alter, Ich schwöre. Geschwister die haben, ist voll Mainstream. Ich bin Einzelkind, fuck den Mainstream. Ja. Auf jeden Fall, Johnny, alles, was du in meinem Livestream sagst, darf ich als Titel nehmen. Und du kannst nichts dagegen machen. Also nur so als Doch, Info. kann ich melden. Nein. Ja, doch, aber wirst. Doch, melden kannst, aber wirst nicht durchkommen. Mein Cousin hat ein bisschen einen grösseren Kanal als du. Ah, was hat er denn? Hä? Was hat denn dein Mach sicher Cousin? Fortnite-Videos. Gib mal ein Nudel TV auf. Das ist genau das ist dein Cousin. Genau Was? das Wer? ist dein Cousin. Nudel TV. Weißt du das? Shit, Johnny, schieß mich jetzt nicht ab. Fahren wir ein bisschen um. Hä? Okay. Das ist mein Cousin, du Opfer. Ah. Redest du mit dir selber? Du bist so schlecht im Dissen, ey. Nein, ich tue einfach auch für dein Niveau Diss anbringen. Weißt du, ich will dich nicht zerstören. Das ist genau der, der ein IBA-Lehre macht. Ja. Ich mache Lehre. Ich verdiene mein eigenes Geld. Ja, wohnst du auch schon alleine? Kein Wunder, meine Eltern haben dich ja weggegeben. Aus Mitleid. Alter Johnny, wieso dies kannst du einfach so behindert tun? Ja, weil ich es kann. Und weiss ich. Nein, nicht weil es kann, weil es ist. Was ist Papi? Nein, ich will noch. Nein, ist noch. Oh, ist schon fast 12. Bam! 2-2. Warte kurz. Da ist die Das ist eigentlich genau, also. Ja, aber nachher, warte kurz. Warte. Johnny, hör auf. Also Johnny, Ja, grüezi wohl, hast du die nicht mal. Sagen Sie, wie leben Sie, wie sind Sie aus dran? Was hast du gesagt? kannst du eins nochmal tun? Eigentlich schon. Ja. Wo ist abge- Olli, ich habe eine Granate in der Hand. Komm Ja, und die nachher andere Hand im Party. Cock. Ja, okay, kommst nachher Party, ist gut. Elli, Nein, nicht du. Nein. Wieso nicht? Ich will nicht gehen. Doch, doch, Herr Vater vom Oliver, das ist richtig. Setzen Sie die Linie durch. Nein. Achtung! Nein, Papi. Allah Akbar, mein Sohn, Allah 5, Akbar. nein. Nein. Oliver, Oliver, Oliver. Achtung. Was? Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Sie müssen die Linie einfach durchziehen. Sie sind der Chef. Johnny, du musst mein Auto zahlen. Ja, und? Ist mir so egal. Du hast eh kein Geld. Wieso muss ich dein Auto zahlen? Nicht du, der Johnny. Du hast Joel gesagt. Nein, hat Nein, er ich hab nicht. Johnny gesagt. Wirklich? Ich habe Joel verstanden. Nein, ich red mit dem Typ bei der Party. Hey, hallo, ich bin nicht einfach ein Typ, ich bin Swiss Gaming TV. Doch, du bist ein armseliger Typ. Jetzt kann ich dich vergraben. Nein, Hallo, das- Livestream. Ah, das ist lustig. Ja, Ja, ohne den sehr, sehr Johnny gerne. schon. Hey, alter Schule, du bist nicht sehr bekannt. Hä? Aber du hast trotzdem noch 100, mehr als 100 Abonnenten, das ist super. Easy, Jungs, ich muss abstellen. Also, wie heisst dein Cousin? Ich muss jetzt abstellen. Wie heisst dein Cousin? Rösli Nino. Nein, wie heisst dein Cousin? Was ist Aha. gegangen? Ja, der hat mich schon noch gehört, der hat gar keinen. Ich muss jetzt glaube auch gehen, weil mein Vater sagt, ich muss schlafen. Ja, sag ihm. Sag ihm noch ein schönes neues Jahr. Er sagt ein cooler. Der Schule wünscht dir ein schönes neues Jahr und sagt, du bist cool. Ja, ich glaube, es ist nicht kürzlich, ich sag's nochmal. Okay, ich gehe jetzt auch schlafen und das, was ich jetzt mache, das ist für den Andreas, wenn er den Stream wird sehen. Ja! Das ist jetzt für den Andreas. Okay, grüß geht uns an Andi. Also, ciao. Das ist für den Andreas. Ja, ist gut. Sag's ihm. Also, was geht ab? Also, Angie kommst du nachher. Ich bleib noch etwa eine halbe Stunde on und dann gehe ich auch. In dieser halben Stunde mache ich nach dem mache ich noch zwei Spiele und dann mache ich noch gegen dich, wenn du willst. Und dann ist gut. Aber Mann, das war mein dritter Sieg, so wie es aussieht, ja. Aber und jetzt ist mein erster, weil ich zweimal. Mann, das ist schon bitter. Jetzt muss ich noch viermal gewinnen. Dreimal wäre natürlich schon besser gewesen, hätte ich nur noch zweimal müssen. Lad mich ein, okay. Nein, warte, mache ich nachher nicht, sonst kickt es mich da wieder raus. Ah, so viele Punkte habe ich etwa von auch bekommen. Also habe ich beides mal gewonnen, aber sie haben es mir den Sieg wieder gegeben. Keine Ahnung wieso. So, hat sich eingeladen. Schauen wir jetzt. Ja, ja, oder es sollte das beides. Da hätte ich beides schon drei gehabt. Und 6, jetzt machen wir noch 3. Das sollte ich schaffen. Ah, das ist bitte. Ist nicht gegangen. Ich wache auf öffentlich und lade dich da mal ein. So. Jetzt sollte es gegangen sein. Du hast mich blockt. Nein, habe ich nicht. Ich habe dich rausgeschmissen. Ah, dann mache ich eine neue Party. So, jetzt soll's gehen. 2 Zuschauer. Angie? Ja. Ja, hallo. Also sorry, dass ich dich vorne rausgeschmissen habe, aber du hast mich ein bisschen aufgeregt. Ja, das war das Ziel gewesen. Ja, also könntest du dich noch kurz schnell bei mir und bei meiner Community dich entschuldigen? Easy, sorry. Okay. Ich gehöre sozusagen zu deiner Community, verstehst du? Ja. Stimmt. Ich entschuldige mich bei mir selber. Ja. Also ich mache da mit dem noch 2 oder noch 3 und dann mache ich noch gegen dich und dann ist fertig. Dann geht auch der Livestream etwa 3 Stunden 20 Minuten, ist auch gut. Und dann sind alle zufrieden und fertig. Ja. Ah Mann, das ist so bitter. Ich hätte eigentlich 3-mal gewonnen, aber bin zweimal halt schnell ins Pausenmenü, also nicht ins Pausenmenü, einfach ins PS-Menü schauen, wegen dem Einladen, Party. Da hat es mich einfach rausgekickt. Aber ich habe beides mal die Punkte. Ich habe beides mal die Punkte bekommen für den Sieg, aber den Sieg irgendwie nicht anerkannt bei der Wochenaufgabe. Ah. Hey, im Fall, Gianluca hat, ich habe ihm halt meinen Account gegeben, dass er GTA kann spielen, weißt du? Was? Ich habe GTA runtergeladen, Gianluca. Gianluca ist wer? Der andere, der in der Party war. Der John. Das ist Johnny. Ja, der, in der Party war mit Oliver. Ja, das ist der Johnny. Und wer ist der Gianluca? Er ist Gianluca. Er heißt Gianluca, aber im. Okay. Ja. Aber er ist zu meinem Account gegangen. Ich bin Weekend League Spieler gewesen. Und er hat sich eingeloggt, ja. Alter, weißt du, was ich meine? Weekend League. Scheiß auf, wie jetzt zum Beispiel Squad Battles. Ist scheißegal. Ja, ich kenne das Journey-Folge fast fertig, kann gerade abschliessen. Leo meldet sich ab, back. gelöscht. Also von dort, wo du natürlich vorher wo du vorher gespeichert hast. Ja. Ja, also ich habe nicht mehr können zurück und da habe ich ja 7 Folgen verkackt. Das ist ja dann mein Fehler gewesen. Ja, schon scheiße. Ja, das ist schon mega scheiße gewesen. Alter, ich schwöre, mir fehlen nur noch wenige Münzen. Ich habe 17.000, glaube ich jetzt. Ja, 17.000 Münzen. Und ich habe 23 muss ich haben. Zum Piqué kaufen. Ich will Piqué Aber Champions warte League, weil ich meine- doch! Der sinkt, wenn Team of the Year draussen ist und das kommt am Ende. Warte doch. Glaubst du, er sinkt? Also nein, er wird es ja nicht mal reinschaffen. Ja, Team aber of the gleich Year. sinkt er. Also soll ich noch bis am Montag warten? Ja. Es hat ja wieder die Premier League Upgrade, also Updates gehabt. Upgrade. Ja, Wo ich Sané und so gezogen habe. Hat es wieder gegeben, oder? Ja. Ich habe Otamendi gezogen wieder. Otamendi. Ja. Du hast schon Pech gehabt. Abseits. Ich hab Jordi Alba gezogen, Alter. Auch noch. Also, aber das ist bei der Division Rivals gewesen. Ja, eben, ich zocke halt nicht Weekend League und so. Und bei der Division Rivals nehme ich halt immer die Münze. Ja, ich hab. Was? Was? Tobi, Skull, Lick and Johnny. Alter, grad der aber. Ist das der Johnny? Was? Ja, Ja. wahrscheinlich. Tobi, Slick and Johnny. Alter, grad der aber. Wahrscheinlich ist das der Johnny, hä? Das ist mir Ja, kann sowas. sein. Ja. Das ist mir egal. Du mich dir abonnieren. Kannst du Time Finish? Nein. Du wirst sehen, wenn du gegen mich spielst, es kommen auf dich grüne Time Finish zu. Oder die Dings da unten. Ja. Oder die weißen. Nein, ich bin ein Kollege. Nein, ich bin ein Kollege. Also vom Johnny. Ja, okay. Danke von ihm. Okay, danke fürs Abo. Habe ich nie gemerkt, aber gleich danke. Und ja, schade, aber ist so. Was hast du jetzt gedacht, dass ich anfange zu heulen oder was? Brüll doch. Also, Das Fake Leute, was denkt ihr eigentlich? Abos ist nicht alles. Kopf. Natürlich, ey, ich bin immer ehrlich zu euch. Natürlich habe ich lieber 200 Abos als 150. Ja, aber ich habe eine mega geile Community, die zu mir hat. Das ist das Wichtigste. Und der Angelo. Ich habe eine geile Community und der Angelo. Gell, ich bin seelische Unterstützung. Er ist seelische Unterstützung, ja. Ich bin alles. Aber was hat der Johnny für Vanessa gemeint? Der Oliver hat gesagt, was, nein, Penalty. Der Oliver hat irgendwie gesagt, ich geht auch in Sonnenberg in die Schule. Wer? Ja, der Johnny hat der Vanessa gegrüßt. Wahrscheinlich die Vanessa von Betchart. Hä? Betchart. Die Lesbe. Aber nein, tu nicht so reden. Wo sollte ich anspringen? Ah, fuck, mit welchem Fuß schießt der Spieler? Ja, mit dir kann er. Es kommt, manchmal musst du voll auf den Fuß schauen. Okay. Ich bin der größte Penalty-Killer im Fall. Bam, Goal! Ich hab Penalty gekickt. Angie, los zu, los zu. Ich hab Penalty gekickt. Nein, ich hab nicht gekickt. Kickt mit dem Goalie aus, er landet beim Gegnerspieler. Ich tu mit meinem Spieler den Gegnerspieler vom Ball trennen, schiesst den Goalie an, abprallen rein. Also ich hab Penalty gekickt, kick aus und mach selber das Goal. Gut. Das ist sicher bitter für den Spieler gewesen, für den Gegner. Ey, im Fall, ich habe mein Weekend League Game vor 2 Wochen, glaube ich, oder so ist das gewesen. Oder? Weißt du, ist das ausgegangen? Nein, nein. Ich hab so verdient, ich hätte so verdient gewonnen. Hast verloren. 3-3 war. Nein, nein. Ich würde halt die Ball und so das viel bessere Team gehabt. Oder? Als du. Ja. 3-3, also er hat schlechter gespielt. Penalty schießen, oder? 9-8 ist es ausgegangen. 9-8 für mich. Für dich, ja, das ist ja gut. Aber Junge, 9-8, das habe ich noch nie, also das habe ich noch nie richtig so erlebt, weißt Habe ich Genau, auch schon mal Mensch. gehabt. Aber nicht FIFA 19. Du? Ja, aber es ist weißt du, heftig. Vor allem, es ist ein wichtiges Spiel gewesen, weißt Ja, ich kapiere das eh nicht. Ich hätte gar nicht die Lust, zum 30 Spiele durchzuzocken. Und auch, ich hätte auch gar nicht Zeit. Nein, du machst, look, du hast perfekt die 3 Tage Zeit. Ja, aber gut, aber ich muss halt auch noch lernen, weißt? Ja. Aber eben, vielleicht hat mal, eben Leute, vielleicht hat mal der Leon Zeit und vielleicht kommt mal ein Weekend League oder vielleicht, wenn ich mal Ferien habe. Stell dir vor, ich mache extra so einen YouTube-Kanal, Weekend League. Keine Ahnung was. Das ist nur am Wochenende so streamen und fertig. Okay, so machst du es eigentlich. Aber du tust nicht Weekend League. Ja gut, jetzt kommt wieder Karriere. Ah, aber machst du mit dieser Mannschaft? Mit welcher? Mit Barcelona. Nein, mit Dortmund. Mach doch mit. Das schon mit Tottenham oder so, das wäre auch krass gewesen. Tottenham ist so eine Mannschaft, die ist nicht allerbest, so, weißt du, was ich meine? Aber die ist auch nicht schlecht. Ja, genau das gleiche wie Dortmund. Ja. Aber Dortmund ist halt ein deutscher Verein und. Also nein, nicht gegen Deutschland, aber so, weißt du, ich meine so. Ja, aber dort spielen die Schweizer. Ja, das stimmt. Ja. Aber ja, du kannst auch gerade so gut, wie heisst es? Dort Borussia Gladbach nehmen. Die spielen auch 3 Ja. Schweizer 2. Aber Dortmund Ja. finde ich dann gleich schon besser als Gladbach. Ja, aber die Schweizer haben 2, oder? Oder 3? 2. Akanji und. Nein, 3 Akanji, Bürki und Hitz. Ah, Hitz, ja! Der ist doch von dieser komischen Augsburg. Mannschaft mit. Genau. Augsburg hat so ein komisches Wappen. Ja. Die kannst du gerade erkennen, die schließt sich gerade aus all den Mannschaften aus. Ja. Von den Wappen, weißt du, was ich meine? Es gibt kein, ich glaube, weißt du, ein ähnliches Wappen in der Bundesliga? Hm? Weißt du, ein ähnliches Wappen bei der Bundesliga wie heisst die nochmal? Augsburg. Augsburg, nein. Aber es gibt, warte mal, für Frankfurt. Doch, Frankfurt Braunschweig. Aber das ist zweite Bundesliga oder dritte. Das ähnlich, ich glaube von der. Hä? Bist du für Bundesliga? Schaust du Bundesliga? Nein, aber der Freund von meiner Großmutter ist ein Deutscher. Ah, ist ein Deutscher? Ja. Ja, klar gewesen. Also ist nicht unbedingt klar, aber. Hast du etwas gegen Deutsche? Gott. Früher war es viel schlimmer gewesen. Mann, konnte scheiß Sveti 1-1. Alter, weißt du, was OP ist? L1 Flanke. L1. Mach einfach L1 Flanke. Nein, ich mach nichts. Nein. Ich mach mein Spiel, wie ich's will. Aber also, du das jetzt nicht ja, vielleicht ausprobieren, aber du kannst es zum Beispiel gegen mich oder so ausprobieren. Ja, gegen dich, da kann ich einiges ausprobieren. Ja, ist das noch im Livestream? Hä? Ist es denn noch im Livestream? Ja, nein. Oh, also, nein, komm, warte. Schaut dir überhaupt noch jemand zu? Einer, ja. Frage ihn nachher, was tippt er? Wer wird gewinnen? Wer gewinnt? Der eine Zuschauer? Angie oder ich? Und das ist der Mega. Hallo, bin wieder da. Mega! Nevi! Nevio. Du bist doch eher mein Kollege aus so einer Schule. Hallo. Swiss Gaming. Er hat gesagt, ich sei ein cooler Livestream. Hat der Nevio geschrieben. Also Nevio, wer gewinnt dann nachher? Angie oder Swiss Gaming TV? Das steht einfach so 1-0 für ihn, ich weiß gar nicht warum. Das ist scheiße. Du! Hahaha! Ich will verlieren, oder? Ja, du, wer du? Also ich nehme an, er meint ich gewinne. Du, aber er könnte auch meinen. Was tippt er? Was tippt er? Nicht wer will gewinnen, sondern was tippt Was er? tippst du, wie viel gewinne ich gegen den Angie? Nein, nicht, weißt, nicht gewinnen, verlieren, sondern Ja, aber dann Was sagt tippt er er auch einfach kein allgemein? Weg. Wie viel Goal macht der Angie, wie viel Goal mache ich? Oder wie viel wird es 4-3 oder so enden, so etwas. Oder? Ja, du mal so einen Tipp abgeben. Wenn du das richtige Resultat tippst, kommst du etwas über. Der Schule schickt es mir zu und ich gebe es dir dann. Ja. Kommst du Kann man das Autogrammkarte über. Autogramm Ja, und sie sind nicht von dir, sondern von irgendeinem anderen YouTuber. von einem Bekannten. Dann kommst du Autogrammkarte über und noch etwas, ein kleines Geschenk. Wenn du genau das richtige Resultat tippst. Wegen dem musst du auch schreiben, wie viel Goal der Angie schiesst und wie viel ich. Sag Sonst mal, er hat sagst du, drei Versuche. Er hat drei Versuche, easy. Nein, einer. Lass ihn Ruhe. Nein, einer. Ist kein Hund. Zwei. Du hast zwei Tipps gegeben. Bin kein Hund. Sorry, du bist ein Chihuahua. Wuff, wuff. Nachher laufst du im Hintergrund so. Ja, sicher ist unentschieden. Komm, ich könnte mich hin und vorne, mal links und rechts. Mein Gott, da hab ich ihn gefickt, Alter! Leroy Sané. Oh Mann. Was? Aber das bringt mir doch nichts. Also sorry, Jungs. Ich kann doch Aber nicht weißt du, was richtig dafür. traurig ist? Ey, Joel, würdest du, wenn ich irgendwie genug Spieler und so hätte für ein Icon, weißt du, würdest du den Leroy Sané auch abgeben? Und so. Mahrez und so, die wertvollen Ich? Spieler. Ja, mir wird der Leroy Sané immer abgestoßen. Alter, ich schwör, weißt du, ich kann ihn nicht verkaufen. Das tut genau gleich viel weh. Ich kann ihn einfach nicht verkaufen. Weißt du, wie viel Wieso? Bilder wir bringen, Alter? Das ist einer von der ersten Informs, also, weißt Ah, hast du einen Untrade? du, ja, das ist traurig und Mahrez eben auch. Und alle meine Premier League Walkouts, glaube ich, außer Mark, nein, alle meine Premier League Walkouts sind alle untradable. Ah. Ja, aber Ausser für wenigstens hast du sie, mir wird jetzt abgestoßen. Ja, stell dir vor, es wäre härter gekommen. Hast Glück gehabt, dass du. Also erstens ist es ja traurig, dass es abgestoßen worden ist. Ja. Aber zweitens, du hast Glück gehabt, dass nicht mehr abgestoßen worden ist. Also Ah Gott, das stimmt auch wieder. Also, eigentlich schon viel. also mega. Nevio, tipp jetzt. Jetzt tippen, nicht wenn das Spiel fertig ist. Also, Swiss Gaming TV 1. Er hat 2 Minuten, sag, er hat 2 Minuten Zeit Nein, noch. Gola. Was? Swiss Gaming TV, Angie Banchi, was? 1:2 Goals. Für mich wahrscheinlich. Hoi, Oli. Hä, was? Aber vorhin hast du gesagt, ich gewinne. Aber er ist ein Jugendwort 2018. Nein, ist kein Ehrenmann. Doch. Er Nein. könnte mich länger als du. Also, angekommen. Angekommen, schreibt der Oli. Was ist? Mate, what's your problem, mate? Nein, hör auf. Angelo Sternli. Sternli Angelo hat sich verschrieben. What means Sternchen? Frag Oliver, was Angie tippt er? gewinnt, sag Was ich. tippst du, Oliver? Also, Angie gewinnt, wie viel? 2-1 hast du gesagt. Angie gewinnt 2-1. Okay, darfst du noch einen Tipp abgeben? Dann darf der Oliver noch zwei Tipps abgeben. Wir spielen nachher Angie gegen Swiss Gaming TV. Wer gewinnt und wie viel? Darfst du zwei Tipps abgeben? Der Dings, darf einen Tipp abgeben noch. Der Stark. Nevio, mein Hund. Alter. Mein Hündli. Livio wird mein Maskottchen. Warum ist er nicht die Crew von Swiss Gaming TV? Der ist auch viel dabei. Der ist halt wirklich viel dabei. Ja, sag ich ja, ich habe ihn ja immer wieder gelobt. Mich nie, nein, Spaß. Doch, ich habe dich auch gelobt, das ist Ich klar. weiß schon, aber das weißt du. Aber, Alter. also wer hat jetzt der Johnny gemeint? Welche Vanessa? Ich glaube, ich sehe so, er meint so Weber. Der Kim Jong-un. Oh. Oli. Oliver, jetzt im Ernst. Wer würde gewinnen? Es gibt etwas Du zum kannst- Gewinnen, Oli. Aber nur noch eine Es gibt Minute Zeit. Mann, 0-1. Sops. Ja, So Mann, besser. es steht Dings da, es steht 2-2 und ich will kein Dings haben. Kein Unentschieden. Also nach dem mache ich vielleicht noch eins und dann gegen dich oder gerade gegen dich. Kommt drauf an. Das ist Joel. Danke, Oli. Wenn ist Wie das viel Match fertig? gewinne ich? Und dann kannst du nochmal das Resultat schreiben. Vielleicht gescheit, wenn du den Anchi nimmst und vielleicht wäre es gescheit vom Nevio, wenn er mich das mal nimmt. Also, ich möchte es nicht, aber ich sag nur, es wäre gescheit. Dann haben die jeden Sieg und dann müssen die einfach noch hoffen, ob das Resultat stimmt. Also wenn es unentschieden ist, dann Pech. Ja, dann, ja, unentschieden könnte ich natürlich auch tippen. Also Aber unentschieden, ich gewinne natürlich. Gewinne unentschieden. du gewinnst unentschieden, okay. Hat er ja näher Das ist gewinnt auf. Hat er ja näher gewinnt auf den 3 ja. Eben, das ist so eine dumme Idee. Er würde sofort sagen, okay, einverstanden. Und das ist jetzt nicht einfach ein blöder Diss, das ist ernst. Ey, was denkst du? 2-1 Joel. Also er hat geschrieben 21 Joel, aber ich denke nicht, dass er 21-0 Ja, Mann, meint. ja, Mann, ja, Mann. Also 2-1 Joel. Ja, so Oli kann- darf noch einen Tipp schreiben und auch natürlich der Nevio darf noch einen Tipp Olli, ich schreiben. trau dich dann in der Schule. Nein. So wie sein Bruder. Aber welcher hat, also was hat jetzt Johnny gemeint? Bitte. Also welche Vanessa? Oh Scheiße. Oh shit. Weißt du, wie ihr meine Vanessa nimmt, Oliver? Hä? Was ist? Sobe. Hä, was Sobe, Oli? Angie? So wie Vanessa. Nein. Aber welche? Es gibt zwei. Oh mein Gott. Ja, er meint natürlich die Dings da nicht. Bachelor. Hä, aber von wo kannten sie? Vom Oliver wahrscheinlich. Also er hat wahrscheinlich erzählt. Aha, aber er kennt sie nicht persönlich, oder was? Nein, ich glaube nicht, nein. Ich glaube, er ist ja nie im Sonnenberg. Vanessa aus dem Sobe. Ja, welche? Oli. Bett. Schade, Bett, schade. Bett, schade, Die, schreiben wo im mit T, Die, Oli. die im Bett immer probiert geil zu sein, aber das ist sie halt nicht. Oh, Bett, schade, schreiben mit T, nicht mit D. Oli. Bett, Beschad, Oh, hat er geschrieben. Beschad. Bescheuert. Vanessa bescheuert. Aber kannte sie persönlich, Oli? Und du noch einen Tipp abgeben und noch einer. Dings da nicht. Und, hä? Bist du fertig? Oder Nein. bist du zweite Hälfte, bist du erste Hälfte? Ich bin erste Hälfte. Aber Oh, ich vielleicht hab mache ich noch- nachher noch ein Spiel. Nö, er kannte sie. Musst sagen, weil ich Ja, ich mach du eins, ich mach nachher noch eins und dann können wir. Also, mach du noch eins. Bis du in der zweiten Hälfte bist. Ja, mach noch eins, sonst musst du zu lang warten. Gell, du bist, was, wie viele Punkte hast du? Wenn ich fragen darf, bei Squad, bei Dings da. Bei der Weiss ich Liste. nicht gerade auswendig, 2800 irgendwie so. Aha, ich habe 2500. Also wir sind im gleichen Bereich. Du bist 2-1 auch Angelo, okay. Also der Oli sagt eigentlich 2-1 ich und 2-1 du. Und der Omega. der Dings Nevio, der Nevio. ich muss immer studieren, weil Nevio ist für mich ein Hundename, sorry. Der Hund. Also nicht gegen deinen Namen, Nevio. Ich finde den mega schön für einen Hund. Okay, also zweimal sagen es 2-1 du und Oliver sagt noch 2-1 ich und der Nevio hat nichts mehr gesagt. Nevio darf Wassermelone schreibt der Oliver, super. Der Nevio darf noch einen Tipp geben. Einen Tipp abgeben, Nevio. Schreib doch. Du schaust ja noch zu, ich sehe ja, dass zwei Menschen online sind. Also zwei zuschauen. Weil auch noch geil, wenn man sieht, wer das ist. Das Also, könnte ich kann YouTube irgendwie noch hinzufügen. Ich habe das Totti-Trikot bekommen. Ja, ich Nice. habe es auch bekommen. Hast du 11 Sieg müssen machen oder 11 Dings? Kannst du 11 Goal. Okay. Und ich muss noch 9 Siege machen und noch 4 Siege in der Rivals. Und ich habe 2 einfach vergeben, wie ich kurz ins Menü gegangen bin. Ich habe im Fall. Das ist sehr bitter und da habe ich, glaube ich, noch etwa 2 vergeben durch schlechtes Spielen. Also ich hätte Was man von dir könnte. Ja, also durch Nachgehen vom Spielen. Ich habe gut gespielt und plötzlich habe ich dann voll nachgegeben. Ja, gell, das passiert so viel. Oder kannst du eigentlich wie heißt es? Kannst du das? Kannst Führung, also Niederlagen, also wenn du in Rückstand bist, kannst du richtig gut aufholen. Ich? Aber Nein. nachher. Nicht? Nein, ich bin eben mega schlecht in dem. Wenn ich nicht hinten bin, dann wird es schwierig. Wenn ich dann 2 Goal hinten bin, dann gleich tue ich wahrscheinlich auf 1 Goal verkürzen, aber kassiere dann gerade wieder 2 Goal Rückstand. Aber kennst du das, wenn du in Führung bist? Das ist Ja. genau bei dir ja passiert so. Du kannst einfach Führung nicht haben. Ja, Weißt du, es ist mir mal passiert. und dann. Der eine war 2-1 vorne gewesen. Ich mache in der 85. oder 84. so ein Goal. Ja. Und in der 90. macht er noch das 3-3. Ja, kann ich zu gut. Kann ich zu gut. Ich Weißt bin du, das aber jetzt Traurige- 0-1 hin, ich muss mich konzentrieren. Mir passiert das halt nie. Viel Glück. Und ich habe schon wieder vergessen, den Eriksson ins Mittelfeld zu tun und den Lewandowski in den Sturm. Gott verdammt nochmal. Also, Nevio, schreib jetzt noch bitte das Resultat raus. Du willst nur eine tippen, darfst natürlich auch. Also, der Sieger kommt etwas über Autogrammkarte plus. Also einfach eine Unterschrift plus noch irgendetwas. Mr. News. Ihr bekommt das Autogramm vom Joey. Plus von mir. Zockt die Foot Champions, ihr. Ja, ich schon. Ja. Nein, Foot Champions, nein. Ich. Mr. News, bist du neu? Dann kannst du mich sehr gerne abonnieren, wenn du willst. Und mir auf Insta folgen. Nein, wieso Das habe kann ich schon lange nicht gesagt. Ja, Das habe ich schon lange nicht ja, das stimmt. Du darfst jetzt gerne schreiben, ob der Angelo oder ich gewinne. Du darfst 2 Tipps schreiben. Also Resultat plus Joel ist mein Name, wenn du mich nicht kennst, und Angelo. Kannst auch Arschloch schreiben. Geht auch. Bei ihm kannst du auch Lutscher schreiben, wenn du möchtest. Beim Joel, ne? Versteht sich von selber. Versteht sich von selber. Nicht versteht selber. Nein, versteht sich von selber. Versteht sich von selber, ja. Du hast gesagt, Ja. versteht selber. Nein. Du hast Doch. sicher nicht verstanden wahrscheinlich, aber nicht gut. Ich will eine 5 Franken PS-Karte. Gibt's gar nicht, du Blöde. Was? Was hat er wollen fragen? Nein, nicht fragen. Der Oliver würde gegen 5 Franken PSN-Karte haben. Das geht ja, das wirst du nicht machen. Hä, das gibt's gar nicht. Doch. Nein, Also, 50 doch. gibt's. Nein, es gibt 5. Doch. Es gibt auch 10. GameStop. GameStop, Joel. GameStop. Nein, nein, also ich bestimme Geld. Ich bestimme Geld, ich bestimme das Geschenk. Oder 10. Ja, oder auch vielleicht 100, hä? Also, nein, komm. Drecksgoal 02. Bist du hinten? Ja. Also, komm, mach du die Spiele, ich warte auf dich, ich habe nachher keinen Bock. Ja, ich habe gerade angefangen. Ja, ich habe ja dir gesagt, fang an. Alles easy. Ich mach dir. Hä? Spielst du noch fertig? Ja, ich spiel's noch fertig und du spielst noch fertig. Ich habe schon gemeint, weißt Nein. Wie das so tönt hat von dir, weißt du? Nein. Aber du bist gleich fertig. Aber ich bin gleich fertig, ja. Und ich habe es 1-0 kassiert. Das glaubst du, einfach so holen. Sag dir Ja. Hast du mein Bruder gerade gehört? Hast du das so oh, gehört? Nein, von dem Bruder, vom Elia. Aber Oliver, warte, er kennt Vanessa nicht persönlich und sagt gleichen Gruß, hä? Der Johnny. Ja. Okay. Gut, ich kenne den Vater auch nicht persönlich, aber ich habe ihn schon mal gehört, also, ja. Aber hast du dann von ihr erzählt, oder was? Und was hast du von ihr erzählt? Das nimmt mich wunder. Wie alle erzählen so schlecht über sie. Ja, weil es fast nichts Gutes gibt. Doch. Und wenn es etwas Gutes gibt, dann gibt es im Hintergrund von dem Guten gibt's wieder etwas Schlechtes. Weißt du, was ich meine? Und wie meinst du das jetzt? Gib mal ein Beispiel. Ich weiß es. Nein, ich weiß ja gar kein Beispiel, aber ich meine es. Eben. Weißt du, die Theorie. Die Theorie. Nein. Nein, du nicht so Sachen erzählen. Sie kommt im Fall Ende Ist ja Januar so. raus. Ist ja so. Was ist ja so? Das, wo ich gesagt habe, wahrscheinlich meinte. Also du findest Vanessa auch scheiße, Olli. Was haben die alle? Im Fall hast du gewusst, sie kommt Ende Januar raus, glaube ich. Ende Was? Januar. Erst? Boah. Ja, was ist? Sie raucht auf dem WC. Das stimmt. Ja, das weiß ich. Ich bin updated. Oh, wow. Sie steckt sich eine Zigarette in die Fotze. Das ist jetzt gelogen. Oder nicht, ich weiß nicht. Vielleicht, man weiß ja nicht, weißt du? Man weiß es ja gar nicht. Sie steckt sicher. Oh, wegen dem ist sie scheiße. Ja, weil man so Sachen nicht macht. Ach, chill. Oh, Ecke-Goal, Alter. Kein Finish, Ecke-Goal. Das ist ja, so Ecke-Goal kann ich auch mega. Ja, Junge, Matic, das ist gross, oder? Und sie ist in der Klapse. Erstens, hey Leute, jetzt ganz ehrlich, Verteidigung höchstens gerade, ich weiß. Erstens, das ist nicht safe. Und zweitens, ey Leute, chillt mal, ganz ehrlich, Messenger, alle zwei, die zuschauen, schade, es sind gerade noch drei gewesen. Egal, ob man in der Klapse ist oder nicht, man ist gleich noch der gleiche Mensch. Die suchen sich Unterstützung. Ja, ich kenn's nicht, aber die suchen sich ja Unterstützung. Aber du hast schon da gewesen bist. Hä? Spaß, Spaß. Was hast du gesagt? Nimm's dir echt wirklich so, weil du auch schon dort gewesen bist. Also, und wieso finden sie sonst noch Scheiße? Sind das die einzigen Gründe? Da gibt's noch. Ach komm, ich mach noch ein Spiel, komm. Was machst du noch? Also warte mal. Ah ja, mach noch. Ja, mach noch eins. Ja. Also, wie viele Minuten bist du? 33. Hä? 33. 35 ist? 33. Okay. Ich will jetzt 34. Kannst du eins ankommen, weil ich tu sowieso noch schauen auf dem Transfermarkt. Ich kann Fabinho holen. Fabinho geht bei mir ab wie eine Rakete. Weißt du, ich habe dir ja gesagt, ich habe Firmino wieder verkauft, oder? Dann habe ich ihn geholt und dann ist er aber so richtig. Und sie hat mir mal einen Ball in die Eier geschossen. In wem? Am Oliver. Und ist das extra gewesen? Wahrscheinlich nicht. Wer weiß ja nicht, vielleicht steht sie auf Eier, vielleicht hat sie einen Eierfetisch. Da hat sie aber auch. Nein, egal. Ja, Nein. sag, kannst du mir nachher sagen. Ja, ist ja logisch, was ich wollte sagen, nicht? Ja, dann hat sie auch nachher keine Ahnung. Also was, ha, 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 was schreibt jetzt da? J? Was kommt jetzt? Also ich finde sie cool. Grüß geht raus, Peace. Grüße gehen auch von mir leider raus. Weil ich nett bin. Und das weiß ich, ich bin weißt du nicht. Ich bin weißt du nicht der Mensch. Ja, du bist wirklich nett. Du kannst jetzt noch eine Werbung machen. Dann bin ich nicht nett. Kannst Werbung machen für dich. Auf Instagram heißt sich Angelo Padrut alles klein geschrieben. So wie sie. Ich darf es nicht sagen. Mein Name ist 13, hat 13 Buchstaben. Ja. Und du musst dir jetzt das vorstellen, der ist einfach, das ist so, du musst jetzt nur noch umwandeln, also bei Buchstaben würdest du einfach in Dings umwandeln. In Meter, oder? Ja. Und so groß ist der mein Schwanz. Nein, aber so klein. Weil dein Name ja auch klein geschrieben ist. Nein, aber das ist die Länge vom Namen. Abonniere also 13. den Domendio, weißt du das? Also jetzt noch Eigenwerbung für Freunde, also Spaß. Also jetzt nicht abonnieren, Boy. Und Also ich bin hinten. Ich bin hinten. Oliver. Was ist los? Alter, hast du das auch schon viel gehabt, Joel? Genau Ja. 50% Ballbesitz. Keine Ahnung, ich schaue mir den Scheiß nie an. Du musst gerade drücken. Ja, meistens. Also Ja, bei guten komm, Gegnern das ist jetzt bin ich glücklich. jetzt Das ist jetzt glücklich. Was ist passiert? Ja! Oh, Ja, oder gehabt. nein, Goal. Aber ganz glücklich. Ich habe einen Pass gespielt, der ist abgeprallt und dann genau zu meinem Stürmer schön in den Lauf. Du bist doch so zurück. Weißt du, die R1-Flanken, oder? Die sind auch, wenn der Guri tut sie nie festheben, tut sie immer abdingsen. Also wegschlagen. Oder? Und wenn du Glück hast, kommt er viel zu deinem Mitspieler. Also zum anderen Mitspieler. Und dann kannst du halt einfach, wenn du Time Finish drauf hast, machst du einfach grünen Time Finish. Oder? Und der Ball steht. Ja. Aber eben, was soll ich sagen? Etwas über Vanessa. Ja, genau. Mann, scheiße, Goal bekommen. Mann! Also was findest du denn als Scheiße an sie und jetzt mal wirklich konstruktive Kritik? Wer ich? Ja, du. Oder. Hey, was ich scheiße finde. Ah, ja. Und jetzt nicht einfach blödes Zeug, also ernsthaft und wie sie sich Ja, ich das... bin überlegt, darum bin ich ja am Überlegen, wie ich raushauen. Okay, nein, also ich habe etwas an ihr einfach, was mich allgemein aufregt, so halt ihre Art. Weißt du, also weißt du, das ist etwas, was ich scheiße finde. Okay. Und wie meinst du das? Was können sie sich dann, wie können sie sich verbessern? Also nein, weißt du, ich meine so, es muss sie nicht immer alles jucken, was ich Sandro und Celeste machen. Also sie tut fest auf dich schauen. Nein, nicht auf uns, muss ich sagen. Also auf mich, Sandro, auf uns da. Seli. Weil immer wenn wir etwas gemacht haben, oder? Dann Dings, wie heisst das? Dann hat sie auch irgendetwas, hat sie immer mitmachen und so. Sie hat einfach wollen Teil der Bande sein. Ja Junge, sie kann doch zu Alexandra und so gehen. Also, Alexandra ist scheiße. Ja, wenn jetzt ist auch scheiße. Also perfekt. Nein. Nein, Alexandra ist blöder. Nein! Nein. Aber weißt du, ich meine so, sie wird einfach immer, sie hat doch, ich meine, Junge, merkt sie nicht, dass wir sie, also, Man kann sagen, nicht wollen, weißt du, was ich meine? Also, Doch, und wegen dem macht sie es. wir sagen jetzt ihr nicht direkt, zum Beispiel, wir gehen auf Viererplatz. Ich soll es den Dings tun. Wohin geht ihr? Zum Beispiel Viererplatz im Zug, wenn wir Klasse, wo wir zum Beispiel. Weißt, Wenn der Lehrer euch wieder wegschickt, ja. Nein, ich weiß. Wenn wir irgendwo hingehen. Ja. Nehmen wir Viererabteil, Kanzler ja. oder so. Debbie, zum Beispiel. Dann, weißt du, dann, ich denke nur so gerade, kommt gerade Dings da. Statt Vanessa sage ich gerade Hassan. Wir sagen gerade Hassan. Oder Till von mir aus. Till ist auch chilliger geworden. Ja, Till ist chillig. Der Till ist, Okay. ist ohne Scheiß, Alter. Der ist. Vögel Der ist sind in so nice, einem schreibt also der Oli. Was? Der Oli schreibt, Vögel sind nice. Goal. 2-2. Genau wie, so, wie mein YouTube-Kanal, wo es keine Videos bringen. Ja. Okay, also du sagst, sie mischt sich zu fest rein oder interessiert Ja, also sich es geht sie wirklich halt so, sagen wir mal, nichts an. Oder wenn wir machen irgendetwas, machen den Scheissdreck halt, oder? Und dann macht sie auch wie auch mit, oder? Also, Und haben die ihr das schon probiert zu sagen? Manchmal ist auch lustig, weißt du? Manchmal ist auch lustig, wenn sie halt mitmacht, ist wo, oder? Aber manchmal denke ich so, ja, warum schon immer, weißt du? Mann! 2-3, genau das meine ich. 2-3 für dich? Nein, für den Gegner. Ja, aber du hast halt zumindest das Dings gemacht. Aha, es war vor 2-2 gewesen. Ja. Ja, Okay, ich bin 2-1 hinten. Bis 77. okay, Ja, also scheisse. du findest okay. Aber probieren die es dann ihr sagen, sie sollte doch. Nein, ich weiß auch nicht, Alter. Sie hat ja immer noch, sagen wir mal, cool, obwohl sie. Also, Hä, was ist? Sie hat ja immer noch, sagen wir mal, sie ist ja immer noch, sagen wir, ein Mädchen, oder weißt du, was ich meine? So, Gefühl und so ist ja wahrscheinlich bei vielen Mädchen immer noch so, obwohl du meinst, dass es nicht so ist. Wieso sollte sie anfangen zu heulen? Nein, nicht einfach irgendwie plötzlich irgendwie meinen so. Es ist scheiße, weißt du, was ich meine? So. Nein, sie Dass nicht. sie auf irgendeine Art, du weißt schon nicht, du weißt schon nicht. Du kannst sie gut können, wie du willst, aber auf einmal kannst du auch, weißt du, was ich meine? Ich habe sie noch nie heulen gehört. Ja. Ich noch nie brüllen. Nein. Ich auch nicht. Aber sie tut das wahrscheinlich verdrücken. Das kann sehr gut sein. Also, Ja gut, keine Ahnung. Das weiß wahrscheinlich vielleicht wenn nur sie sie. traurige Schritte oder so. Weißt du, was ich meine? So Nein, ich glaube nicht unbedingt Ritz traurig. ist vor allem weg. Schau, Ritz, Ja, Ritz, 3-3! Ja, wünsch mir Glück halt. Ich muss 2-2 machen in der 82. Ich wünsche dir ganz, ganz viel Glück, Hansi, und dafür gegen mich nicht. Ja, ich wünsche dir auch Glück und ich hoffe, dass du es 4-3 machst, wenn das richtig ist. Ja, danke. Ich hoffe, dass du es 2-2 machst. Selber drin, dann bin ich schon wieder am Arsch. Jetzt musst du schauen, jetzt mache ich es 4-3 und du machst es 2-2. Musst schauen. Das Ey, der Ball wird nicht durchgehen, der Ball wird nicht durchgehen. Also ich mach manchmal, weißt, ich mach manchmal Also eben, ich habe sie noch nie heulen gehört, wirklich noch nie. Easy, das Match würde ich wahrscheinlich verlieren. Wirklich noch nie. Ich habe noch ungefähr 4 Minuten, kann man sagen, bei Nachspielzeit. Scheiße. Im Fall Zaha, oder? Nein. Du ein Monster, wenn du ihn einwechselst. Okay. Ich kann dir im Fall empfehlen. Wenn du Footmass von ihm gemacht hast, noch besser. Nein, habe ich natürlich nicht. Ich habe einen Kollegen, also einen Online-Kollegen sozusagen. Nein! Und ich habe verloren. Und ich habe 4-3 kassiert. Das ist 3-4. Was Beide ist nicht auf los? unserer Seite. Hä? 2-1, ich bin ein Gast. Ich habe Egal, 3-4. Nicht das 4-3, sondern das 3-4. Aber bei dir steht sicher auch, du hast sicher so viel, du spielst sicher viel Division Rivals, nicht mehr haben. Es geht. Und wow. Ja, gar nicht mal so scheiße. Wer schaut noch zu? Eine Person, ich glaube der Oli. Ja, ich nehme auch an, der Oli. Ich schau mal, wie viel bis bei dir steht. Oh, 3, das ist 4. Halbzeit, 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 Halbzeit. Aber das ist noch viel, also viel Goal in einer Halbzeit. Ja, 7 Goal, ja, das kann man mal sehen. Einer Ah, hat da noch kommen. 10, 11-0. Einer hat noch 11-0 abgeschlachtet. Was dich? Ja, Ah, Junge, ich hab 19.000, Mann. Geil. Ich habe noch nie so viel Geld dort oben gehabt. Also Münzen. Als 19.000. 119.000. Auch 190, ich habe 210, glaube ich, etwa so. Was war das Maximum gewesen? Ah, 500.000, oder? 736.840. Hast du sogar aufgeschrieben, oder was? Ich schwöre, ich hol mir zum Team of the Year hol ich mir, gebe ich 50 Stutz raus. Wow, Bro. Ah, da musst du unbedingt. Bananen sind Chrom. Bananen sind Chrom. Nicht immer. Alter, ich verstehe es nicht. Weißt du, wie das geht bitte bei diesen Kollegen besten Listen? Zum Beispiel mein Kollege hat. Mann! Das erste Mal bin ich mit 2 Goal hin. So, Ja, 3-5. Also das Spiel werde ich wahrscheinlich nicht mehr kehren. Ey, du glaub, du musst dran glauben im Fall, ohne Scheiß. Ja, Also, okay, das ich klingt werde so, kehren. Du musst dran glauben, weißt du, was ich meine? So. Aber es ist halt echt so, wenn du dich wirklich, du musst. Warte, gibt's. Nein, aber die zwei Siege, die ich verschenkt habe. Ach, nein. Die könnten mir echt am Schluss. Ich muss noch 9 Partien gewinnen, verdammt nochmal. Der Hurensohn ist wieder gestiegen. Hm? Wer? Piqué, der Hurensohn, ist wieder gestiegen. Ein bisschen, glaube ich. Vorher konnte ich ihn für 23 können holen, also der Dings da noch. Und jetzt? Jetzt gibt's den nicht mehr für 23. Chrom, nicht Chrom. Chrom. Hä? Check den Unterschied nicht. Ach, Chrom! Chrom! Ja, du sagst Chrom, Chrom, glaube ich. Und nicht Chrom. Glaube ich, habe es gecheckt. Würde Sinn machen. Gut, beim Oliver macht nicht alles Sinn. Oder? Angie. Hm? Beim Oliver macht nicht alles Sinn, oder? Ja, also nicht, ja. Stimmt schon. Alter, Mann, ich Ah, Mann! Mann! Logisch, dass ich das nicht mache. Eben, Bananen sind krumm. Also krumm. Okay. Ah. Ey, Sir, 3, was würdest du, 6. weißt du zufällig, 3, 6. Hm? Bei mir macht alles Sinn. Nicht Sinn, wirklich Sinn. Ah, 3, 6. Also 6, 3. Ah, und ich triff den Pfosten. Geht's doch nicht. Komm, quitt den Gegner. Es macht keinen Sinn, aber man weiß ja nie. Okay. Also ich muss 9 Spiele noch gewinnen bis am Montag. Das wird schwierig, weil morgen will ich eigentlich Karrieremodus aufnehmen. Okay. Da muss ich halt irgendwann am Nachmittag noch spielen. Ja. Und ich fragte, ah nein, der Dings hat keine Zeit. Oh Mann, der Leon hat ja gesagt. holen. Ich könnte ihn jetzt holen für 48.000. Nein, warte, Team of the Year. Junge, oh Mann. Digga. Alter, genau wenn die Schule anfängt. Aha. Also Aber ey, wie viel gibst du aus? 50 Franken, wow. ja, oder soll ich 40? 40, also so 39, 90. Wie viel bekomme ich für die? Wie viel? Also Boah, wie weißt du, viel? wie viel ich ausgebe? 200. Hä? Du fragst schon sicher, von wo weiß ich das? 200. 200? Ja, glaube ich. Nein, mehr. 300? Mehr. Nein, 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 nein. Doch, Ich gebe doch. sicher nicht aus. 400. Aber gell, du gibst halt wirklich nur so viel aus, weil du merkst, dein Team, also es ist besser als einfach im FIFA 18. Ja. Schon Also es spielst läuft- niemals Fortnite auf dem Kanal. Doch, Wer hat das vielleicht. Also nicht ich, sondern wenn dann vielleicht der Leon. Oh ja, apropos von dem, dort gibt es eine große Ankündigung nächstens. Irgendwann. Ich bin Mitglied. Nein, Spaß. Du bist Scheissglied. Ich bin ein Scheißkleid, ne? Nein. Sogar Vanessa Ah. ist mehr wert als du. Oh. Oh, das hat mich jetzt auseinandergenommen. Alter, warum bekommen wir so wenig Münzen? Willst du mich verarschen? Wenn du bei Club Battles Elite 1 schaffst, weißt du, wie viele Münzen bekommst du? Nein, spiel nicht. Nein, spiel's nicht. Was Fortnite? Okay. Ja, was? Wie viel? 10.000? 30 nur. 30? Aha, Weekend League, oder was hast du gesagt? Nein, nicht Weekend League. Ich schwöre, für die nächste Weekend League kann ich mich wieder fürs qualifizieren. Mann. Dann, Du hast doch, du hast doch gesagt, dann Alter, tue ich Weekend dich deabonnieren. Ui. Wer hat das gesagt? Der Oliver, wenn auf meinem Kanal Fortnite kommt. Du musst einfach dann das Ah, wenn? Video nicht schauen, aber wegen dem muss man nicht deabonnieren. Nein, ich würde es dir nicht empfehlen. Nein, ich zocke auch Obwohl- nicht. Du tust dem Kanal nicht an, du wirst nur die Abos machen. Nein, ich zocke es auch nicht. Wenn, dann der Leon. Aber ich glaube auch eher wenig, weil er hat auch ehrlich gesagt auch nicht so wirklich Bock. Ich schwöre, Squad Battles bringt mir ist so ein Scheißdreck. Ja, wenigstens noch 4-7. Ja. Stell dir vor, das wäre jetzt so erst halb. Ah, du bist fertig. Nein, fast. Also aus dem Dings bist du gegangen. Im Menü. Du bist doch im Menü. Ja, Ah, nein, jetzt. weil der Gegner am gestoppt hat. Ah. Ah. Also was ist für eine Minute? 80, 70. 85. Okay. Kopf. Ey, ich habe mal das Draft 4-8. So scheiße. 4-8. Ah. Nee. Ja, das ist einer von der verrücktesten Games. Ah, ich mag nicht mehr. Können wir unser Spiel bitte verschieben auf morgen? Nein, nein, please nicht. Nein, please schon. Please nicht. Please schon. Warte, ist noch jemand. Oliver. Ja, halt bitte. Nein, ich mag wirklich nicht mehr. Bitte, Joel. Nein. Ja, Junge, wann willst du das denn machen? Gar nicht, oder was? Mann. Ja, morgen. Also heute. Ja, schon, aber ich meine, Alter. Nein, ich mag wirklich nicht. Ja, easy. Ah, das sollte. Was meinen die? Oliver, willst du, dass wir jetzt spielen? Das ist auch gut spät. Also spät im nächsten. Einfach ein anderes Mal, wo dann vielleicht auch mehr zuschauen. Oliver, enttäuscht mich nicht, nein, Spaß. Hey Oliver, schreibt jetzt bitte, was er will. Also, siehst du das eigentlich, wenn man schreibt oder nicht? Nein, ich Ey, was sehe ist eigentlich. Ja, der Handgang ist doch der Hure Jan Erik. Hangman, ja? Ich Alter, der ist. Ohne Scheiß, ich gehe, warte, Achtung. Ich gehe jetzt auf Party, dann eine andere Party-Dings da, oder? Ja. Musst jetzt nachher gerade schauen, musst. Abgelaufene Zeit 56 Stunden und 35 Minuten. Ah, easy. 56 Stunden. Online die ganze Zeit einfach. Er macht wahrscheinlich nicht so viel. Aber. Genau. Cool, tut den schönen Strom sparen. Grüß gehen raus an Jan Erik. Die haben schön Strom sparen mit der PSA. Umweltverschmutzung. Internet einschalten. Ich glaube, tut der Internet ausschalten, weiß gar nicht. Nein, sonst wäre ich ja nicht mehr online. Schön Umweltverschmutzung. Was hat er geschrieben? Hashtag Hurensohn. Hat er geschrieben? Nein, sehr schreiben bitte. Nein, Spaß beiseite. Er hat nichts geschrieben, also nicht mehr. Nein, komm, ich will ja nicht so sein. Ah, da haben wir 8. Da haben wir 1 und da haben wir 1. Also ich muss noch 9, 9, ja, dann hätte ich alle. Also ich muss noch 9 mal siegen und dann habe ich alles geschafft. Morgen, boah, jetzt das wird so schwierig. Online spielen, dort, ja, online spielen zählt dort auch, online spielen ist auch Einzelspiel online, Einzelspieler-Saison. Das ist auch online, oder? Ah, also warte mal, du meinst, warte mal, ist das bei der bei der Woche? Aufgaben. Was willst du jetzt verstehen? Bei Wochenaufgaben beim ersten Tauschstil spielen. Gewinne diese Woche 10 Online-Partien. Einzelspieler ist auch online, oder? Ein Online-Spiel ist auch gegen mich zum Beispiel. Ja, dann lass mich gewinnen. Nein, ich mache ernst. Nein, geh 10-mal raus und ich gehe nachher 10-mal raus und dann hat jeder die Dings. Junge, aber ich habe genau 130 Niederlagen. Ja, da hast du genau 140. Aber ich kann, Junge, ich kann es so schön machen, wenn du es mir nicht würdest versauen. Na komm bitte. Bis irgendwann. Wenn ich würd gewinnen, oder? Habe ich 125 Siege, 32 Unentschieden und 30 Dings da. Ach komm, bis irgendwann. Bis irgendwann. Du, ich gehe ja, von mir aus gehe ich auch zuerst raus. Weil ich vertraue dir ehrlich gesagt nicht so. Komm bis irgendwann. Ja, aber dafür machen wir mehrere, also immer quitten und das letzte Spiel machen wir richtig. Nein, jetzt tust du 10-mal quitten. Dann tue ich 10-mal quitten. Nein, bei mir musst du nur 9-mal. Und dann tue ich 10-mal. Ja, das habe ich ja schon gewonnen. Und der Oli ist eh jetzt offline, also ich lade dich ein. Das tut an meinen Verträgen und Fitness nicht gut, aber das ist mir egal. Auf Fitness scheisse ich. Aber du musst mich ein Goal schiessen lassen, also ich habe dich eingeladen. Du musst mich ein Goal schiessen lassen und kein Eigengoal. Eigengoal zählt glaube ich nicht. Gib mir einfach den Ball, ich laufe durch, schiesse Goal. Und das machen wir jetzt ganz schnell. Aber das machen wir nicht im Livestream. Hast du ihn jetzt aufgemacht? Nein, wenn wir das im Livestream machen, ist auch scheiße. Komm, wir machen das Spiel nicht im Livestream, weil jetzt schaut eh keiner zu. Also wir tun jetzt zusammen spielen. Du tust mich zusammen gewinnen lassen, ich tue dich zusammen gewinnen lassen und dann machen wir noch ein normales Spiel, aber das nicht im Livestream, oder? Weil jetzt schaut eh keiner Komm, zu. also wir spielen. Dann Ja. gewinnt auch keiner von denen, weil es geht jetzt schon 3,5 Stunden, dann gewinnt keiner, da sehen Sie das Team vom lieben Angelo, dann gewinnt auch keiner, dann tun wir das ein anderes Mal machen und dann dürfen die alle nochmal Tipps hinschreiben und ja. Also macht's gut, bis zum nächsten Mal, haut rein und der Angie hat das letzte Wort. Tschüss zusammen. Ja, und mich auf YouTube. Ciao.